Ra. Ra. Top 10. Top 10. Und nichts anderes. Heute Abend werden einfach mal wieder Top 10 Backhands verteilt. Einfach mal, Tarif wird wieder mal durchgehen. Am Top 10 Erichs Tarif wird wieder mal durchgehen. Und zwar gehörig. Und zwar gehörig heute Abend. Nichts anderes. Nichts anderes. Nur noch piu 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 und nur noch Nur noch so. Nur noch so. Und einfach mal nichts anderes. Schau, lieber Champ. Gabriel. Gabriel. Nein. Nein, Gabriel. Nein, Gabriel. Das geht nicht. Das geht nicht. So ein Shooty-Match. So ein Shooty-Match hast du jeden Samstag auf dem lokalen Dörfliplatz. Aber ein Livestream mit dem Top 10 Erich. Mit dem Top 10 Erich. Gibt's nur einmal im Jahr. Jedes Wochenende, sogar zweimal, Freitag und Samstag. Sonst kannst du FIFA spielen, Gabriel. Sonst kannst du einfach FIFA spielen, oder? Ah. Also, wie gesagt, heute Abend PC Time. So und nichts anderes. Und nichts anderes. Ich habe wieder ein bisschen trainiert. Und ihr wisst, welche Hand das heute Abend eigentlich sollte die Hand selber einen Livestream bekommen. Man gibt der Hand selber einfach einen Livestream heute Abend. Einfach ganz klar einen Livestream heute Abend. Jawohl. Top 10 Backhand hier. Und ihr wisst, um was es geht heute Abend. Ihr wisst, was heute Abend alles da backhanded wird. Es gibt nur ein Backhand auf dieser Welt. Nur ein Backhand. Und das ist am Top 10 Erich seine Backhand. Grazil. Schnell. Und wunderschön. Astral Backhand nennt man die. Astral Backhand. Und heute Abend werden diese PC PUBG Kiddies nur Backhands verteilt. Ich gebe zurück zum Top 10 Erich. Nur so. Nur so. Offizielles Statement von der Top 10 Backhand. So gefällt mir das und nicht anders. So gefällt mir das und nicht anders. Und wenn ich jetzt die Kamera noch scharf stellen würde, wäre es noch schöner. Hallo? Ich bin besoffen. Ich bin besoffen. Ah. So. Was habe ich jetzt wählen? Was habe ich jetzt wählen? Stimmt. Stimmt. Ich glaube. Ah. Ich glaube, da kommt gerade noch. Kommt da noch eine Meldung vom Reporter Erich rein. Reporter Erich. Was sagen die Leute live vor Ort? Zum Livestream heute Abend vom Top 10 Erich. Jawohl, Menge tobt im Hintergrund, das sieht man ganz klar, dass auf der Zürcher Langstrasse Menge wieder am Abgehen ist ohne Ende. Ohne Ende. Ohne Ende. Man sieht alle gehen ab. Schau, hier da hinten, brutal, brutal, wie die abgehen. Man kann sich nicht vorstellen. Man kann sich nicht vorstellen, wie die Leute auf der Straße einfach eskalieren. Wegen Top 10 Erich. Top 10 Erich, ich gebe zurück ins Top 10 Studio auf dem Matterhorn. See ya! Danke dir, Erich, danke dir vielmals, danke dir, der Erich, der Reporter. Er ist der Typ, der die ganze Technik, Kamera, Computer, Szene, alles. Top 10 Erich, Top 10 Dude. Jetzt wird hier im Chat einfach Portugiesisch gesprochen. Você fala português? Você fala português? Live-Schaltung auf Zürich. Ist es denn in Zürich noch hell? Sachfleisch. Das ist ganz einfach erklärt. Top 10 Erich verkehrt in ganz andere Dimensionen. Hä? Ganz andere Dimensionen. Und darum ist da ein gewisser Zeitunterschied natürlich ganz klar vorhanden. Kamikaze. Kamikaze. Top 10 Dude. Sachfleisch, Top 10 Dude. Auf das gibt's gut. Ah! Top 10 Backhand. Was sagt da der Pedro? Jetzt wird der Stream auf Portugiesisch kommentiert. Eu não falo português. Hä? Caralho. So, jetzt wollen wir da nicht lange rumschwätzen. Der Erich labert am Anfang immer zu lang. Das möchte ich ein bisschen ändern. Das möchte ich ein bisschen ändern. Das muss schneller gehen. Das muss schneller gehen. Wir müssen da. Ah! Rein. Drei. Auf dem PC. Jetzt tun wir zuerst das Bildsterli richten da hinten. Richten wir das Bildsterli da, hä? Profi, weißt du, im E-Sports-Bereich muss man alles schon eingestellt haben. Weil man will ja zukünftiger E-Sports-Moderator werden. Nein, will nicht. So, also. Jetzt stellen wir das. Wir machen zuerst mal Solo-Runden. Ich habe mir heute vorgenommen, mal ein bisschen alleine mal ein bisschen, weißt du, mal ein bisschen mal einfach. Hä? Wieso aktualisiert er die Nachricht eigentlich nicht? Why? Why? Warum tust du das? Meine, egal. Ja, Moment. Sorry, der Top 10 Erich muss da noch was einstellen. Oh. Top 10 Erich muss da noch schnell was einstellen. Es tut mir leid. Es tut mir leid. Oder jetzt sind irgendwie. Irgendwie. Oh. Es tut mir leid. Da. Ton weg. So, dann machen wir das so. Zack. Klein machen. Und dann gehen wir da. Und dann gehen wir da. Und dann gehen wir da. So. Dann schreibt man da noch schnell. Alter. So. So. So, das haben wir. So, und jetzt, also was? Der Gabriel, Erich, Fortnite wäre doch auch cool. Gabriel. Really? Really? Fortnite. Fortnite. Kein Wunder, kommst du mit dem Champions League Spiel. Kein Wunder. Das können ja nur Fortnite-Spieler sein oder Fortnite-Fans. Andere Leute können das ja gerne nicht sein. Nein. Also, Gabriel, so nicht. So nicht bei mir. So einfach nicht. Ah, Gott. Aber das kommt. Das bringen wir da schon noch bei. Das bringen wir da schon noch bei, Gabriel. Jetzt muss ich da nochmal den Chat öffnen. So. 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 Das bringen wir da alles noch bei. Top 10 Technik am Start. So. Ah, jetzt. Ja, stimmt, gerade auf. Ich spiele das nicht, hans nicht so gern. Ah, sehr gut, Gabriel, sehr gut. So, jetzt wollen wir da aber mal. Was sehr ich möchte jetzt einfach mal. Da! Da! Einfach mal so. Einfach mal so. Kamikaze, nur so und nichts anderes. Den Kommentar habe ich schon mal gesehen. Ich weiß nicht, wieso jetzt nochmal kommt in diesem komischen Programm. Ich hoffe, Comments tun überhaupt. Ich hoffe, Comments tun überhaupt. Jetzt sind wir da wieder ein bisschen ganz allein. Jetzt sind wir ganz allein. So, Pedro, was ist jetzt da wieder? Also, darf ich auch spielen? Pedro, ganz klar darfst du spielen. Du musst mir einfach den Game Tag durchgeben. Und dann wird da gerissen. Dann wird da gerissen, Sechster. Also, schau mal, wo gehen wir da her? Komm, geht Paczynski. Wenn wir schon nicht Milli Base kommen, dann ganz klar Paczynski. Einfach. Ja! Bah! Nur so. Nur so. Ganz klare Backhands werden jetzt hier verteilt. Ganz klare Backhands. Ich muss diesen Leuten einfach mal klar machen, was da läuft. Einfach mal klar machen, was da läuft. Aber für das ist Top 10 Erich mit seiner heiligen Top 10 Backhand hier. Das war nichts anderes. Oh, ich habe eine Pizza gegessen. Puh. Kommt verstaufen. Kommt verstaufen. Hergezack. Hergezackere. So. Jetzt. Jetzt, Jungs. Jetzt, Jungs. Top 10 Erich solo unterwegs. Jetzt machen wir das. Jetzt machen wir das. Jetzt lehnt sich der Erich da ein bisschen zurück. Einfach mal konzentrieren. Auch mal ein paar Kills holen. Einfach mal. Einfach mal schön holen das Ding. Schön holen das Ding. So, Paczynski kommt. Ah, das wird so schön geholt, das sage ich euch. Das ist so schön geholt, das Ding. So. Und 3, 2, 1. Yes! Oh shit, ich habe den Flüger vergessen. Da konzentriert man sich so hart, dass man den Flüger vergisst. Das ist ja brutal. So, jetzt tut das da wieder nicht. Kannst du dich da drehen? So. Oh, jetzt wird mir da schon im Discord wieder geschrieben. Hergezackere dir. Hergezackere dir. Ich lese es gerade. Ich lese es gerade. Jetzt schauen wir zuerst mal, ob wir da ein paar Kunden haben. Haben wir da ein paar Kunden? Bis jetzt nicht, bis jetzt nicht. Ha? Ah, sehr schön. Dann kann da der Erich ein schönes Ding machen. Oh, doch, da haben wir. Hä? 1, 2, 3, 4, 5. 5 Leutlis. 5 Leutlis. Sehr schön. Dann holen wir die gerade schön raus. Holen wir das Zeug gerade so raus. Oliver, du sagst es. Du sagst es. Nichts anderes. So. Jetzt können wir das da holen. Jetzt da etwas. Besser als nichts. Besser als nichts. Ja, kannst du das aufnehmen? Willst du es bitte mal aufnehmen? Ja, genau. Mach die Tür einfach zu. Da haben wir nichts gesehen, gell? So. Geht rauf. Aha, da kriegen wir schon eine Uzi. Da kriegen wir schon eine Uzi da hinten, hä? Okay, das war nix. Das war nix. Aha. Der hat da einen geschossen, hä? Okay. Gehen wir da hinten durch? Aha. Okay. Es wäre schön, wenn ich einfach noch eine gescheite Gun bekäme. Einfach noch eine gescheite Gun, mehr brauche ich gar nicht. Sicher nicht mehr. So, ich gehe jetzt vielleicht nicht gerade so auf Comments ein während dem Gamen, dafür, sobald ein Unterbruch ist, gehe ich natürlich gern drauf ein. Gehe ich natürlich sehr gern drauf ein. Aber ihr wisst, wie das ist. Wenn man in der Profiliga spielt, muss man einfach genau zulosen. Muss man einfach genau zulosen. Jeder Footstep. Jeder hure Footstep muss man hören. So, jetzt gehe ich den rein. Jetzt gehe ich den rein. Jetzt dann. Jetzt dann. Jetzt zwar noch keine Weste, was ein extremer Shit ist. Da hören wir wieder einen. Okay. Okay. Aha. Ja. Von wo schiessest du? Von wo schiessest du? Ah! Oh. Oh. Das wollte gut an. Wieso schiessen nicht? Wieso? Du klickst 35 Mal und er schiesst einfach nicht. Ah, das Game. Schon am Limit wieder mal. Schon am Limit. Kaum hat man angefangen, ist man schon am Limit. So, wenn wir da. Raus aus dieser Scheiße. Komm, Fickerei. Fickerei. Schon am Anfang kommt das Game. Cengiz. Cengiz, was heisst's bei mir? Was heisst's bei mir? Hä? Hä? Ach Gott, das Game schafft einen. Das Game schafft einen echt. Das ist unglaublich. Das ist unglaublich. Also, Friendly Neighborhood. Zürcher Leben in einer anderen Welt. Ja. Ja, ganz klar ja. Ganz klar ja. So, jetzt die Runde ist die Aufwärmrunde. Eine leichte Aufwärmrunde, jetzt kommt noch die zweite Aufwärmrunde. Jetzt kommt noch die zweite Aufwärmrunde und dann. Und dann wird angezogen. Was? Dann wird angezogen. Und dann. Ah! Ah, Cengiz hat's verstanden. Cengiz hat's verstanden. Cengiz, wir zwei bald Duo PUBG reissen. Nur noch. Da! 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 Nur noch so. Nur noch so, Cengiz. Und nichts anderes. Cool. Ah, jetzt. Erich, was trinkst du während dem Gamer? Oliver, Oliver, ich wäre nicht der Top 10 Erich. Ich wäre nicht der Top 10 Erich, wenn ich einfach nur Eis trinken würde. Migros Eistee, der beste Eistee von der Schweiz. Nur so und nicht anders. Nur so und nicht anders. So hat sich jetzt hier einer gemolden. Nein, nicht. Heute tschüss mal, aber wir müssen es hören. Okay, nein, der will nicht. Der will nicht rein. He? Der will nicht rein. Oh Gott, dann will er halt nicht rein. Ganz klar, dann gibt es nochmal eine Ego-Runde. Heute Abend gibt es einfach eine Ego-Runde. Nicht mit jemandem, sondern nur der Erich seine Top 10 Backhand. Nur so. Nichts anderes. Und noch natürlich mit dem Top 10 Reporter, der im Background agiert. Top 10 Reporter im Hintergrund. Alles im Griff heute. Alles, Technik läuft. Sauber. Kamera eingestellt. Ton, auch dabei, alles sauber heute. Alles sauber. Wir schauen, ganz nochmal schnell kontrollieren. Nochmal schnell schauen, was so in Zürich so abgeht da hinten. Ah, ja, sehr schön. Die ist nicht schlecht. Die ist nicht schlecht. Die ist nicht schlecht. Darum muss ich da noch ein bisschen Sachen machen. Und gebe gerne wieder zurück aufs Matterhorn, ins Top 10 Studio. Okay, danke, Reporter Erich. Ja. Dann halt. Dann halt so. Kann ich jetzt. Ja, Pedro, komm in Discord. Pedro, du musst nur in Discord kommen. Bist du in meinem Discord? Wenn nicht, dann schreib mir schnell. Warte, ich schicke den Discord-Link. Oh shit, jetzt muss ich Gas geben. Ich schicke dir schnell den Discord-Link. Wo haben wir es da? So. Da, ich kopiere da rein. Dann kommst du rein und dann zocken wir zusammen. So. Jetzt, wo sind wir da dran? Wo sehe ich? Da. So, jetzt geht's wieder. Jetzt werden da wieder mal. Hä? Top 10 Erich ist ein Top 10 Flüger. Air Force One. Ganz klar, wie es Erich der Präsident, a.k.a. Erich der Diktator gehört. Und wir sind bald dort, wir sind bald dort. 3, 2, 1. Da! Da! Oh! Danke dir vielmals für den Follow. Top, ganz klar Top 10 Dude. Ganz klar Top 10 Dude. Nichts anderes. Auf das gibt's. Da! Eine schöne Backhand. Oh shit, jetzt muss ich da rein. Der muss da rein. So, was haben wir da? Ja, ein paar Leute sind da. Wieder schön in Chill-Position. Ah, in Professional Gaming Position. So, jetzt nur drei. Nur drei und nichts anderes. Nur drei. Sehr schön. Nehmen wir alles mit. Nehmen wir alles mit. Den montieren wir grad. So, was haben wir denn da? Nichts. Nichts. So sehen wir schon rumlaufen. I don't think so. Aha. Wichser. Wichser. Ich weiß nicht, ob er schon Waffen hat. Ich weiß nicht, ob er schon Waffen hat. Ist er da vorher drin gewesen? Er ist, glaube ich, wirklich da drin gewesen vorher. Er ist wirklich drin gewesen vorher. Blöder Säckel. Ja, da ist er drin gewesen. Fuck. Das hätte ich noch. Das hätte ich noch etwas holen können. So, er ist dort drin. Weißt du was? Oh. Das kommt natürlich recht. Und natürlich recht. Jetzt ist er da irgendwo raus. Jetzt ist er da irgendwo raus. Hey, Propeller! Propeller! Vielleicht gehst du besser zurück zu Fortnite. Besser zurück zu Fortnite. Das ist nichts für dich. Das ist nichts für dich da. Das ist einfach nichts für dich da. Ah, no way. No way. Hat er noch einen Rucksack gehabt? Nein. So. Was haben wir noch da? Nochmal Muni. Nochmal Muni. So. Da haben wir nichts. Okay. Jetzt muss ich da schnell, sorry. Alter. Ich muss da schnell wegen dem Chat schauen. Ich habe das Gefühl, irgendetwas funktioniert da nicht richtig. Das machen wir schnell so. Da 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 da. So. Ja. Starten, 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 starten. Sorry, schnell. Top 10 Erich, wieder mal Top 10. Oh. So. Jetzt lassen wir das mal da. Also, wenn wir das da lassen? Ich weiß nicht. Machen wir es einfach klein. Machen wir es einfach klein. So, Discord. Also gut. Freshboy. Ich lade dich nach dieser Runde gerade ein. Bleib online hier im Discord und so. Lade dich nachher gerade ein. So, jetzt geht's weiter. Jetzt geht's weiter. So, den anderen haben wir schön weggeholt. Jetzt schauen wir da, was noch mehr hat. Hä? Kinder, Kinder, Kinder. Sollten da mal schauen, was denn da hergeht. Ah, wir sind eh hure nah. Sehr geil, sehr geil, sehr geil. So. Ja, komm. Drei! Drei! Einfach drei! Okay. Von wo ist der gekommen? Von wo ist der gekommen? Kann man das einer erklären? Kann man das einer erklären? Das will ich jetzt sehen, von wo mich der Wichser gesehen hat. Also. Was ist da raus? Das habe ich noch gehört. Ah nein, dort hinein. Der beschießt er nicht ab, aus irgendeinem Grund. Okay. Schau dort, der beschießt er nicht ab. Aber bei mir schiesst er ab. Wieso hat der andere nicht abgeschossen? Ja, der wird gemeldet, ha? Der wird gemeldet. Der wird gemeldet. Teaming. Bah! So einfach geht das. So einfach geht das. So. Jetzt holen wir hier den Pedro dazu. Also, Pedro, komm in... Pedro, sorry. Pedro, nicht Pedro. Sorry. Komm in Discord rein und zwar in die Top 10 Lounge. Einfach in die Top 10 Lounge reinkommen. Bitteschön. Bitte. Es geht so eine Weile, bis es gehört hat. Den, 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 den. Ah. Also erst zwei Aufwärmrunden. Oh. Geile Sicht, danke für den Follow. Top 10 Dude. Top 10 Dude. Top 10 Dude. Danke dir, Lukas. Bitte ist der Pro. Er ist der Carrier. Also sehr gut. Sehr gut, Lukas. Sehr gut. Wenn das so ist, dann freue ich mich. Dann freue ich mich. Also. Wo ist er? Ah, da ist er schon. Also, zack. Was heisst es bei Erich? Freshboy muss vielleicht mal das Mikrofon aktivieren. Sonst wird das schwierig mit Kommunikation. Moment, du bist leislich, du bist leislich. Warte mal schnell, ich muss dich schnell einstellen, weil ich höre nichts von dir. Du bist leislich. Moment. Red nochmal. Sag mal etwas. Okay, ich höre immer noch nicht. Moment. Sag jetzt nochmal etwas. Du bist einfach leislich. Du bist leislich. Oh. Jetzt. Ah, schon besser. Moment. Rede mal schnell. Sag mal etwas. Oh. Ja, weiter. Ja. Länger. So, ich hoffe, du bist ready für Top 10. Hm? Bist du ready für Top 10? Ja. Sehr schön, sehr schön. Also, wie heißt es auf Steam? Pedro. Ja. Wie heißt es auf Steam? So wie mein Schreib's da rein, schreib's in Discord rein, da. Unten. Dann kann ich einfach copy-pasten. Also, es wird ganz klar Top 10 jetzt mit Pedro verteilt. Und meine Brille schlägt einfach an. Ich sehe einfach nichts mehr. Alles verschwommen. Hure Sieg. Jetzt muss ich jetzt schon schauen. Jawohl, sehr gut, danke dir. Du hörst mich noch, oder? Ja. Sehr schön, sehr schön. Also, Yeti geht schnell aufs Team. Friends, add Friends. So, da. Sehr gut, hat ich geaddet. So. So, Skill Alert, ganz klar. Ganz klar. Top 10! Und nichts anderes. Und gibst mir Bescheid, wenn du online bist im Steam, also im PUBG. Und nur die Zahlen durchgehen. Richtig taktisch wird gespielt. Richtig taktisch. Denn wir verteilen ganz klar die Backhands jetzt. Ganz klar werden jetzt schön die Backhands verteilt. Mit dem Freshboy 321. Freshboy 321. Das kann nur um Stunden handeln, bis wir das geschafft haben. Der Freshboy mal online kommt. Freshboy, bist du online? Sir Skillalot, gern. Komm einfach rein. Komm in Discord. Ich weiß, oh Scheiße, habe ich meinen Discord auf dem Twitch? Nein, ich glaube, ich habe nicht auf dem Twitch. Also gut, der Pedro ist raus. Pedro ist raus. Geil. Geil. Also, Skillalot, komm du. Komm du, Skillalot. Renato, was heisst's beim Erich? Was heisst's beim Erich? Sir Skillalot, komm schnell auf Facebook in den Chat, weil dort kann er nachher meinen Discord-Link schicken. Oder du hast ihn schon. Dann schreib mir schnell im Discord. Erich der Geduldige. Ja, Mario, eigentlich bin ich gerne nicht geduldig. Ich hätte schon lange wieder 6 Runden gestartet und 6 Mal verteilt. Nur so und nicht anders. Aber die Jungs da draußen, auf die ist kein Verlass. Auf die Jungs da draußen ist kein Verlass. Jeder will gamen, kommt dann und haut wieder ab. Kann man das einer erklären? Kann man das einer erklären? Ich glaube, Pedro ist das ein bisschen zu viel geworden. Pedro ist das ein bisschen zu viel geworden. In dem Rampenlicht schon. Ich weiß, das kann nicht jeder. Oh, so Skillalot. Nicht zu Facebook kommen. Also, warte schnell. Ich schaue jetzt, wie ich das mache. Ich tu's in Twitch-Chat rein. Ich tu's in Twitch-Chat rein. Kopieren. So. Dann gehen wir da. Da. Dann. So. Die Jungs muss man immer warten. Man muss es vor die Füße legen. Man muss es einfach vor die Füße legen. Oder? So weit ist das heutzutage. So weit ist das heutzutage. So, dann da. Dann da. Oh, scheiße. So, also ich tue es gerade in den Twitch-Chat rein. So. Da ist es. Da, that's it. That's it. So. Ah. Oh, bin ich das gewesen? Bin ich das gewesen? Ich glaube nicht, oder? Ich bin nicht. Ich glaube nicht. Ich glaube nicht. Skillalot, zeig mir dann, wer du bist, weil es sind gerade mehrere dazugekommen. André, bist du das? Der André? Also zieh ich mir gerade rein. Was heisst es beim Erich? Was heisst es beim Erich? Top 10, was ist das? Nur so. Nur so. Und nichts anderes. Bist du der Sir Skillalot? Ja, voll. Sehr schön, sehr schön, sehr schön. Kannst du meinen Stream im Hintergrund leislich machen? Weil ich ja, sorry. Kein Thema, kein Thema. So. Also. Ja, kannst du mir schnell den Steam-Namen durchgehen hier im Discord? Perfekt, danke dir. Dann tue ich dir gerade Aidens. So, ich hoffe, du bist ein bisschen aufgewärmt. Ich hoffe, du bist. Ja. Sehr gut, sehr gut. Weil es gibt noch eins. Was gibt's? Top 10. Und was verteilen wir? Ich Charlie, ich brauche deine Hilfe da dabei. Top 10, Baby! Ja! Nur so! Nur so! Und nicht anders! Sehr schön. Also, hat der Freundesanfrage geschickt auf Steam. Die anderen sollen doch den Stream bitte auch ein bisschen leislich machen. So. Schickst du mir eine Einladung, wenn du online bist beim Steam, also bei PUBG. Ja. Ich merke schon, es ist schon bald 11 Uhr und ich habe noch nicht eine gescheite Runde gehabt. Ja, dann kommt es jetzt so. Also gut, also gut. Also gut. FPP und dann bei der Map bitte Miramar rausnehmen, weil Miramar ist Bullshit. Ich kann dir dann nicht vollkommen zustimmen. Miramar hat seine Qualitäten. Wieso? Du kannst mir nicht zustimmen. Miramar hat auch seine Qualitäten. Die grösste. Was? Es gibt nur... Ja, die Kollege hat es richtig. Es gibt nur ein Eistee auf dieser Welt. Es gibt nur ein Eistee auf dieser Welt. Und zwar Migros Eistee. Der beste Eistee der Welt. Das sagen auch andere seine Kollegen, die hinter ihm hocken. Nur so und nicht anders. So, der Robin ist auch da. Robin, let's go, ja. Top 10! Top 10! Und nichts anderes. Und nichts anderes. So, schauen wir mal, wo wir da hergehen. Oh, schau. Also, du kannst wählen, School oder Pachinski. Ich habe gerne, sehr gerne School. Also, von dem her. Also gut, das heisst einfach, dass es eine kurze Runde für mich wird. Ja. Kurz ein bisschen zusammenhalten. Okay, das kann ich gut. Das kann ich. Hast du das Pfeifeli auf links gerichtet? Was? Hast du das Pfeifeli auf links gerichtet? Das Pfeifeli? Auf links! Pfeifeli musst du putzen! Ey, ich kenn das nicht, es tut mir leid. Ah. Junge, du musst schon ein paar Top 10 Erich-Regeln musst du noch lernen. Ein paar. Aber das kommt, Absolut, das stimmt. Der Kollege hat mir deinen Screen gezeigt. Und dann hast du gesagt, so ein Wichser. Nein, sicher nicht, hallo. Hast du eine Sekunde? Also, 3, 2, 1. Top 10! Jetzt Concentration Mode. Ich lehne mich ein bisschen zurück in die E-Sports-Position. So, haben wir Kundschaft? Jawohl, wir haben Kundschaft. 2, 3 Leute. Gehst du aufs Dach, oder? Ja, ich gehe aufs Dach. Und hoffe, dass ich den Shotgun finde. Aber... Okay, ich gehe gerade runter. Ah, Scheiße, da hat's auch nichts. So, ich habe schon mal eine Pistole. Ah, ich bin auf dem Dach. Kommen welche in den Stock abwärts. So, ich bin jetzt in diesem grossen Saal hier, also in dieser Bühne, Bühnenhalle, Tribüne-Dings. Hast du was gefunden? Ja, gemeint, ist aber nicht Tommy Gun. Hast du schon Westen? Ja. Blöder Wichser. Wow. Blöder Wichser. Mit der Pumpgun ist er gekommen. Was für ein Wichser, Mann! Ich hasse die Leute. Ich hasse die Leute. Oh, geile Siech. Geile Siech. Achtung, er kommt. Oder doch nicht, er ist oben. Sehr gut, sehr gut. Er kommt von hinten. Okay, geil, sehr schön. Bin wieder weg. Du musst dich einfach daran gewöhnen, so wird jetzt das ganze Game laufen. Da musst du jetzt einfach daran gewöhnen, gell? Hallo? Schon gut, schon gut. Es ist noch einer oben. Ja. Ich schau rein. Habe ich was zum Heilen? Nein. Ich heile mich schnell. Ja. Nicht Aufwärmrunde gewesen, geht nochmal. Naja. Geht nochmal. Geht nochmal, das war Aufwärmrunde gewesen, ganz klar. Ganz klar. Ich komme gleich wieder. Aber wir können schon starten. Kein Thema, ja, voll easy. Also Pedro spielt CSGO, nein, spielt kein CSGO. Renato, du hast es erfasst. Du hast es erfasst. Aber liebt den Eistee, Renato. Das geht nicht. Das geht nicht. Also das geht wirklich nicht. Das geht wirklich nicht. Das kannst du nicht bringen. Das kannst du nicht bringen. Nicht beim Top 10 Erich, wo piu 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 Laser verschießt. Und auch mit seinen Augen. Piu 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 piu. Das kannst du einfach nicht bringen. Das kannst du einfach nicht bringen. Ah. So, Top 10 Angelo, Alessandro. Ja, was? Ja. Ja. Alessandro richtig abgestunken, die Runde. Richtig abgestunken. Richtig abgestunken. Aber jetzt wird's da. Jetzt taktisch. Taktikmode wieder mal ein bisschen umstellen. Einfach mal Taktikmode. Was sagt da der Reporter Erich dazu? Piu, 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 piu. Piu, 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 piu. Piu, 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 piu. Taktikmode activated, sage ich da. Taktikmode activated. Ich schalte zurück zum Top 10 Erich Studio aufs Matterhorn. Pedro, nein, ich spiele kein GTA 5. GTA 5 ist zwar ein geiles Game, aber es ist schon ein bisschen oldschool. Ist schon mittlerweile schon wieder ein bisschen oldschool, muss ich sagen, nicht? Ist doch schon wieder ein bisschen oldschool. Oh, der Echo. Echo! Da, Mann. Da, Mann. Der Herz. Der Herz. Was gibt's beim Erich? Echo? Was gibt's beim Erich? Ich warte noch auf die Antwort. So, bist du da? Immer, immer. Also, schau jetzt hier, Paczynski oder School? School ist jetzt nicht so gut gelaufen, darum wechseln wir mal auf Paczynski. Passt. Oh je, Europapark brennt grob. Hä? Ich komme nicht raus. Echo, jawohl! Top 10! Top 10, Mann! Und nichts anderes. Also, jetzt will ich dir aber mitschreien hören, sonst wird das nie Top 10. Ja, das bin ich das mal bereit dafür. 3, 2, 1. Sorry. Easy! Sorry, was? Jawohl! Deine Kollegen haben es begriffen. Geile Sache. Erwartet. Geile Sache. So, haben wir Kundschaft? Ja. Nicht einmal. Oder sehe ich einfach keinen? Nein. Ich muss eh warten, bis die Schirm und einmal da unten, ja, einer. So ja, zwei Teams. Ja. Easy. Ich gehe hier ganz links die Nordosten. Ich probiere einfach bei dir zu landen. Oder doch nicht? Doch, schon gut. Ich gehe gerade auf den nebendran im Osten bei mir, falls ich Waffen finde. Gut. Ich glaube, der ist alleine. So, da ist schon mal Shotgun und eine MG. Komm zu dir rüber. Ja. Der geht die Waffe. Keine Ahnung, von wo der geschossen hat. Ich glaube gegenüber. Er kommt rein. Ah nein, du kommst, gut. Ich habe Bandage. Ja, ich habe bis zum Heilen, ist schon gut. Nein, er steht gegenüber auf dem Balkon. Okay. Westen. Gut. Da auf dem Balkon, auf dem? Ja. Jetzt ist er vielleicht im Haus auch drin am Schiessen. Ja, komm, zeig dir den Schwanz. Wenn wir rüber gehen? Können wir. Gut, also let's go. Er ist gerade Er ist hinten rausgelaufen. Hanna. Sehr schön. Ah, ja, immer noch nur eine Pistole. Ja. Mal. Dort oben, dort vorne hat es bei mir einen zweiten gehabt. Sein Kollege oder so. Ich gehe hier hinter dem Haus durch. Ich habe nur auf ihn geschossen. Ein Kollege von ihm ist da. Da, ja, ich sehe ihn. Er ist gerade weg. Ich gehe auf die andere Seite. Tot. Sehr nice, sehr nice. So, wo sind meine Kills? Ich brauche auch noch ein paar Kills. Also. Sonst kann ich auch gleich zuschauen. So, easy. Brauchst du noch irgendwas? Extended Mag SMG, Tactical Stock. Also, der Renato sagt. Hä? Sag, was? Sag am Ganni, er soll in dreckig. Er soll in Deckung, achso. Okay. Ich? So in Deckung. Der Ganni. Okay. Bist du der Ganni? Ganni? Nein. Keine Ahnung, wer das ist. Okay, dann keine Ahnung, von was er redet. So, also komm, weiter, geht rein. Komm, scheiß drauf. So, ich gehe jetzt hier rein. Da können wir schon wieder bolzen, da können wir schon wieder bolzen. Easy, easy, die holen wir, die holen wir. Wo sind's, wo sind's, wo sind's? Ah, jetzt sind da keine gescheite Waffen. Aber wenigstens mal eine Weste. Also eine gescheite Waffe wäre schon noch was Schönes. Oh, sehr nice, sehr nice. So. Dann, Sie sind im nordöstlichen Haus, hinter dem, wo ich drin bin. Gut. Ah, jetzt ist er rausgejumpt. Ich renne dann sicher mal hinterher, ich glaube, der ist sogar vielleicht alleine. Komm zu dir. Kopf. Nein, er ist noch ein Kollege, er ist ausgeknockt rein. Gut. Der Kollege ist da links im dem das Haus mit dem orangen Dach. Ja. Verdammt, wieso? Wieso? Kann man das so einen erklären? Da! Da schiesst du auf ihn drauf wie so ein Halbirrer, aber nichts passiert. Nichts passiert, Mann. Mann, ey. Oh. Hätte vielleicht mehr One Piece, oder? Naja. Nächste Runde. Es regt mich schon wieder auf, das Game. Es regt mich schon wieder auf. Es ist schon wieder am Limit mit dem Game. Weißt? Kaum hat man angefangen, ist schon wieder am Limit. Der Event-Modus hast du gespielt? Oder? Nein, aber wieso, was Ist ist nichts Spezielles. Ja, mit Crossbows und Ach so, Ghillie-Suit ja. und Nahkampf. Langweilig, Okay. langweilig. Der letzte war geil gewesen. Zu 32 auf einer Map kannst du immer wieder in neu reinkommen. Hast am Anfang immer eine hure geile Waffe gehabt. Ah, du meinst den War Mode, ja, der ist geil gewesen. Ja, voll. Der hat echt Spaß gemacht. Rettetete! Renato sagt mir gerade, das habe ich nicht gecheckt. Oh, der Erich am Start, der Hero, der Zerstörer, ganz, ganz. Nicola! Es läuft einfach nicht, es läuft einfach nicht, Mann. Ich weiß nicht wieso, es ist, weil die Backhand wahrscheinlich irgendwie gegangen ist. Einfach die Macht übernommen hat und gegangen ist. Nicht gar nicht. Man spielt so eigentlich nur PUBG im Moment. Nur PUBG, der Steinbock Krieging. Nein, Tami. Was? Renato, ich komm nicht raus. Ich komm nicht raus. Justin, wow, Justin. Was heisst's bei mir? Was heisst's bei mir, Justin? Hä? Jetzt kann ich da nicht klicken. Da habe ich auch gefeiert, den Event. Super zum mit Rob. Jawohl, du sagst es alles. Aber so, nichts. Also Meister, wo gehen wir? Oh, gibt es eine Milibase? Nein, Milibase ist so weit hinten. Ich bin immer dabei. Ja, es ist ein bisschen weit hin, aber ich wäre immer dabei. Also gut, gehen wir Milibase. Gehen wir auf den Block da. Also einfach auf einen von diesen Blöcken. Sehr schön. Passt, passt. Sehr schön. Sehr schön. Ah, sind da du und deine Jungs einfach nur am Gamen daheim, oder wie? Ah, wir sind gerade zu zweit am Chillen. Oh, easy. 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 Er nicht am Gamen, oder was? Nein, er ist nicht so schauen. Sehr nice, sehr nice. So. Da ist der auch der, der die kennt hat. Haha. So, 3, 2, 1. Wie ist der? Ah, Du musst mir deine Dings, deine Startsprüche noch beibringen. Was ist das mal jetzt gewesen? Das bringen wir schon noch wieder. Das ist kein Problem. Das ist kein Problem. Justin, Top 50. Top 50, was soll das? Was soll das? Hä? Du willst noch mal mitspielen während dem Livestream, Justin, hä? Muss man noch mal genau überlegen. Ist das so, Erich? Was? Hast du nicht mitgekriegt? Nein, ich bin Kollege. gerade etwas anderes am Sagen gewesen. Was hat er Schon gesagt? gut, schon gut, schon gut. Nein, was hat er gesagt? Komm. Was hast du gesagt? Frag dir. Ist egal. Ist egal. Ja. Schiss bekommen, oder was? Der eine hat eine Waffe da oben. Ah. Hast du Oh, shit. Achtung, Ja. ich gehe runter, runter, runter. Oh shit. Ich habe mich einfach nicht ducken können. Ja, das wär's wieder gewesen, hä? Da Elektronik. Ja. Holy shit. Weg, grad nochmal. Scheiß Game, echt. Scheiß Game ist das, Mann. Grad nochmal, Mann. Keine Zeit vertrödeln. Hure Siech, das bringen wir doch jetzt noch her. Mein Gott. Ich habe gewusst, dass ich auf dem PC schlecht bin, aber grad so. Das grenzt ja fast Kommt schon. noch, kommt Das noch. grenzt ja Ist fast alles schon. aufwärmen. Ja, du, das Aufwärmen dauert jetzt schon einen Monat. Hey. Es kommt einfach nicht. Ich möchte doch einfach nur das. Piu! Du darfst einfach den Top 10 Gedanken Ba, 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 ba. verlieren. Ba, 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 ba. Brrrr. Nur das. Aber es will nicht. Ich muss mehr Konzentration haben. Mehr Konzentration braucht es. Top 10 Erich muss sich wieder besinnen. Wieder ein bisschen Top 10 Taktik-Mode rein. Und dann wird das schön gerissen. Dann wird das schön gerissen jetzt. Nochmal einen gehörigen Schluck. Migros Eistee. Übrigens, der beste Eistee von der Schweiz. Ah. Jawohl, Renato, den Spruch kennen wir. Riche! Hat doch gesagt, sollst du dich heben! So, jetzt schauen wir mal, wo wir hier hergehen. He? Oh, ja gut. Aber nochmal die Base. Easy, hast du dort schon markiert? Also gut. Ja. Also gut. Ich Dann bin nicht so Fan vom Dach, weil wenn du keine Waffe findest, bist du irgendwie so verdammt verloren. Ja, das stimmt. Was man gerade gesehen hat. Oder wenn du einfach mit mir gamest, mit einem, der nicht aimen kann. Das gleiche Problem etwa. Also jetzt, Top 10 gibt es jetzt. Top 10 ist jetzt das Slogan für das Mal. Weil die und dein Kollege passt. richtig hören. So, Achtung, parat machen. 3, 2, 1. Ei. Top 10! Charlie, du hast mich verloren. Du hast mich verloren. Im Stich lassen, im Stich Ich hab's noch lassen. vergessen. Ich habe noch vergessen rauszuspringen. Ah, Sehr kein gut. Problem. Siehst du, da siehst du mal, wie schwierig das ist, hä? Da Ja, siehst du das mal, wie schwierig das ist. Job ist nicht einfach. Nein, glaub mir, ich weiss, dass Streamen nicht einfach ist. Dann. Vor allem den ganzen Tag schnurren. Ach. Oh ja, du sagst es. Wo fliege ich da eigentlich her? Ah, bin ich richtig. Haben wir Kundschaft? Haben wir ein paar Kunden da? Zwei, drei. Zwei, drei. Ich glaube, das Haus ist ziemlich allein. Ich bin einfach ein bisschen hure rein drin, aber du. Geht schon. Ist es vorne gerade gelandet? Das haben wir es gerade nicht gesehen. Scheiße. Es ist einer ist gelandet, ja. Der rennt jetzt gerade ins Haus rein. Aber ich weiß nicht, ob noch ein anderer drin ist. Also, hier schon mal ein Revolver. Oh, da ist einer. So. Weißt du noch, wo er ist? Lebt er? Nein, einen habe ich umgebracht. Nice. Ich weiß jetzt aber nicht, ob es der war. Kann auch sein, dass nur einer ist. Ja. Ah Mann, jetzt da keine Waffe. Das ist schon alles weggefischt. Ja, da ist- Nein, nur Shotguns. Willst du eine Shotgun? Ich habe eine. Ja, was hast du sonst die andere Waffe auch noch für dich? Eine andere? Ja, ich habe auch noch eine Shotgun. Also gut, sehr gut. Nehme ich natürlich. Ah gut. Pumpi Brütchen. Gehen wir in die Apartments über. Gut. Das wird sicher lustig. Schon Einer steht, ganz hinten. aber der glaube ich Ding. Nein, im zweiten Teil im Ah, da, ich ersten seh. Fenster. Ist nochmal ein drin? Ja, ich höre noch einen, aber Ja. der könnte ja auch. So, wo war der andere gewesen da? Ah, hat er noch eine Waffe? Nur ein Dings kann zeigen. Also der S12K. So, ich gehe mal in die obere Geschoss. Bin auch oben dran, Ah, da ist auch noch einer gestorben. aber er ist noch. Oh. Da Er ein ist drin. hinterst beim. Ich kann noch stürmen. Uff, muss man schnell heilen. Ich glaube, er ist rausgegangen. Okay. Ah, ich höre ihn, er kommt hinter mir, glaube Sie sind zwei auf dem gegenüberliegenden Dach. Gut. Also da, wo ich jetzt raufgehe. Gerade. Ist da oben schon alles gelootet? Ah, fuck, man, ich hab einfach keine Nein. Distanzwaffe. Da oben ist schon alles gelootet, Mann. Ah, fuck. Ohne Distanzwaffe kannst du dem Game einfach nichts machen. Ja. Ich hab genau das Problem jetzt gerade. Komm schon. Yes! Nice! Oh, shit! Perfekter Granatenwurf, Mann. Da hinten Waffe. ist einer bei mir. Überlebst bitte. Einer ist bei mir da. Ich habe Waffe, ich komme. Der läuft jetzt weg. Fuck, Mann. Einer hat mich. Was? Oh shit. Komm mal. Ja, es ist hure unglücklich gewesen. Ah, schade. Wo bist denn du jetzt da? Gerade wenn ich da raus Auf der anderen Seite vom Haus. Er kommt rein. Es sind zwei Leute, die reinkommen. Also, dann soll's kommen. Sehr schön. Hä? Da ist noch einer oben drin. Glaub's. Der Wichser. Ist er auf dem Dach? Ah, das ist gut möglich. Da unten liege ich meine Deiche und dort Ja. hat auch Dings einen Nacken. Also gut, komm, holen wir schnell den anderen, dann kannst du wieder reinkommen, weil es eh mit tot sein wird. Nein. Top 10. Es Ah, leben noch 33. Was denn sonst? So, muss man schnell da ausrüsten. Das noch drauf. Das drauf. So, das da. Peanut, ich glaube, du musst zurück zu Fortnite, das ist ganz klar. Du musst zurück zu Fortnite, das wird es nicht mit dir. Das wird es nicht mit dir. So, dann nehmen wir das Zeug von dem noch mit. Oh, ein Dreierrucksack, sehr schön. Das nehmen wir noch mit. Kommt nochmal einer. Irgendwas habe ich auch nicht gehört. Ich schaue mal noch schnell weiter. Komm, mach ich so. Scheiß drauf. Hat kein Shotgun-Ding gehabt. Nein. So. So. Ja gut, dann gehen wir halt weiter. Dann gehen wir halt weiter. Ja, schade. Wieso bist du tot? Was soll das? Was hast du für Ich glaube Erklärung einfach dafür? daran, dass du Top 10 allein erreichst. Aber auch nur wenn ich in der Ja, Zone, nur wenn ich in der Zone rumcamp. Wenn du willst, kannst du noch auf das Dach raufgehen, gehen, wo ich gestorben bin. Dort hat es noch hure viele Leichen. Okay, mach ich jetzt schon. Das SKS und alles Shit. Oh, das ist nicht gut, das ist nicht gut. Ich habe sogar eine Level 3 Weste. Noch besser. Auf welchem Dach bist du gewesen? Auf dem da oben? Nein, links. Ich bin am Boden gewesen. Rechts. Da zwischen den. Ja, da vorne. Rechts. Ich sehe aber dieses Symbol gerne nicht. Du bist gerade auf mir drauf eigentlich. Hinter dir. Ah. Ja. Das soll mal einer sehen. So, das nehmen wir alles mit. Level 3 Weste, wo? Nein, die hat schon einen mitgenommen in dem Fall. Das ist gut möglich. So, dann nehme ich das mit. Das. Oh. Bist du Schlawiner? Wichser, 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 ha? Die können wir mir jetzt sicher holen. Die können wir mir jetzt sicher holen. So, heile mich schnell. Das muss ich wechseln. Das kommt da. So. So, zeigt euch, Kinder, zeigt euch. Aha. Blöde Wichser! Aha. Aha. Okay. Spielt also das Spiel. Wir spielen also das Spiel. Und zeig dir. Ja, klar gewesen. Klar gewesen. Ah. Ah. Peter Hürlimann. Was? Check nicht. Ja, Top 10, die Shots Top 10, ganz klar Top 10 Shots. Nur so. Ah, wenigstens, weißt du, da sind wir Kills fast lieber als Top 10 Platzierungen. Nicola, ah, nur so, gell? Nur so. Da! Die Backhands verteilt, diesen Jungs. Die Backhands verteilt. Ah. So, Peter Hürlimann. Das check ich gerne. Das check ich nicht. Petri, Top 10. So. So, wie sieht's aus? Bist du ready für die nächste Runde? Immer. Ah, Sehr gut. Sehr gut. Top 10 man heute schon noch drin liegen. Ja, aber ganz Eine klar. Dreiviertelstunde. Also. Jetzt. Echo. Ich wäre nicht der Top 10 Erich, wenn ich nicht immer Top 10 Eistee auf meiner Seite hätte. Migros Eistee, der beste Eistee von der Schweiz. Und jetzt wird die hure Gang geschultert. Es ist schon eine gute Runde gewesen. Jetzt wird die Gang geschultert. Da, so, schön. Und dann schaut er da das Visier durch, das er montiert hat. Das Visier. Das. Das Visier wird dann benutzt. Und dann schaut er durch. Bah! Bah! Ganz klar, so geht das. Wenn wir das wieder drauf tun. Meine Top-Kamera, mein Top-Equipment, das kann's doch nicht sein. Kann's doch nicht sein. Ach, Mann. Thomas, Top 10 again, hi Erich. Thomas, Top 10 Dude. Pah! Und nichts anderes. So, wo geht's her? Oh, oh, das sieht wieder nach Millibase aus, oder? Das Ja, sieht können wir nochmal machen. easy. Wieder dort am gleichen Ort. Sehr schön. Die haben, glaube ich, Probleme identifiziert von dem Abend. Was? Ich habe kein Top 10 Eistee. Ja, dann wissen wir dein Defizit für heute Abend. Ja. Da würde ich deinen Kollegen grad mal losschicken an die Migrolino-Tankstelle, an die nächste. Und dann soll er dich da mal versorgen. So, 3, 2, 1. Migros Eistee! Was? Was? Nice. Was wird da gelacht? Wir sind da am seriös gamen, E-Sport-Style. Die Leute nehmen das einfach nicht ernst. Die Jungs nehmen das einfach nicht ernst. Das ist eben, wenn man keine Migros Eistee hat. Ja, das ist ein grosser Nachteil. Das ist ein grosser Nachteil. Aber wenn dein Kollege ein Top 10 Dude wäre, würde er den Eistee gleich holen schnell. Joggend. Hast du gehört? Joggend würde er den holen. So eine Notfallreserve muss man immer im Keller haben, das ist ganz klar. Thomas, du weißt, das geht nur so. Oh. Mojave, Top 10 Dude. Danke für den Follow. Geiler Hund. Auf das gibt's ein Da! Top 10 Backhand. Das hat was so. Ja. Also hier schon mal Zweierhelm. Was schnarrt dein Freund im Hintergrund? Ja, nicht wenn man in der Hauptstadt wohnt. Dann muss man dann nicht immer auf Lager haben. In der Hauptstadt? Ach so, Ja. dort kommst du her. Ah, jetzt ist alles klar. Ich nicht, eigentlich nicht. Da ist noch ein Level 2 Helm. Ich wohne jetzt. Ja, das hätte ich auch gerne. Ja, ist gerade dort in dem Raum. Da, ja, genau. Jetzt Wo? hast du nicht gesehen, gerade beim Pult. Ja, genau. Zweierweste da, hä? Hast du mir du ein bisschen Muni? Fünfer? Das Magazin kann dir geben. Das wäre geil. Perfekt, danke dir vielmals. Slash Hydra hat er auch noch. Oh ja, den nehme ich gerade an. So. Ah, das Visier habe ich auch. Sehr geil. So. So, wo gehen wir hin? Ja, wenn wir aufs Dach rauf. Aber dann sind wir vielleicht eben tot. Wir können auch zuerst mal durch. Gehen wir aufs Dach um. 2-1 Risiko, sage ich da noch. Also auf dem Dach ist mal niemand, so weit ich sehe. Oh, ist das ein... Das kannst du haben, das Red Dot. Oh yes, ein Suppressor. Dann nehme ich da dafür die Pfanne. Was haben wir da noch? Muni. Ich hätte schon das Red Dot. Ich höre jemanden da unten. Ah, da unten ist gerade jemand. Schau, da unten sind zwei Leute. Die sind jetzt reingegangen. Da ist einer. Einer kommt, einer kommt. Der hat mich. Warte, der kommt jetzt So, rauf. in die Decke gehen. Der kommt jetzt rauf. Komm, 6, 6, 6, 6, 6! Oh. Ah, wo ist meine Waffe? Ah, scheiße. Ah, ja, nu. Ist okay gewesen, ist okay gewesen. Ja, ich bin ein bisschen dumm gewesen, hätte ich so für ein Logo. Aber Musst du nicht schuld geben, musst du nicht schuld geben. Ich weiss, du bist nervös, du bist da im Top 10 Livestream vom Top 10 Erich. Da kann einem das Pfeifeli schon mal ein bisschen komisch kommen. Ganz klar. So. Merci im Fallen. Grüße aus Österreich. Mojabe. Ach, danke dir. Gruß zurück. Wo? Vorarlberg oder wo? Wo Österreich? Hä? Hä? Wo? Dann schicke ich grad mal. Da! Top 10 Backhand dort raus. Gerade mal Top 10 Backhand dort raus. So, Renato, so. Ja, es läuft. Kills sind da. Kills sind da, aber es läuft noch nicht so. Was sagt da der Top 10 Reporter dazu? Erich. Wieso? Wieso meine Kamera? Wieso meine Kamera? Top 10 Erich macht einfach meine Kamera hin. Mit der ich die geilen Livestreams produziere. Was soll das, Erich? Was soll das, Erich? Hä? Erich, über das reden wir nochmal. Morgen komme ich aufs Matterhorn ins Top 10 Studio und dann wird darüber diskutiert, ganz klar. So geht's nicht. So geht's nicht, Erich. So geht's ganz klar nicht. So, was gibt's? Was gibt's? Oh, das gibt aber, hä? Okay. Wollen wir mal da hinten? Weil da hinten ist geile Loot. Ja, passt. Ja, in den drei Schlöpfen. Ja, genau. Also jetzt, Migros Eistee. 3, 2, 1. Migros Eistee! Jawohl, jawohl, nur so. Nur so. Kommt, kommt. Ah. Sehr schön. Du lernst schnell, das gefällt mir. Das gefällt mir, so muss es sein. So muss es genau sein. Oh, Mojave Steiermark, das ist ein Stückchen, das ist ein Stückchen. Bisschen heiß klebt, die Kamera ist wieder ganz. Thomas, du sagst es, Uhuchleber kommt da. So, haben wir Kundschaft? Ja, wir haben weit hinten, aber. Zwei da, andere bei uns da, im ja. Fall. Drei sogar. Scheiße, ist gerade auf dem Dach gelandet. Aber ich auch. Oh, ich habe wahrscheinlich die Waffe vor ihm. Nein! Ah. Ja, er hat mich weg. Ich bin weg. Das Game haltst du nicht aus. Das Game haltst du einfach nicht aus. Ich halte es einfach nicht aus, Mann. Jedes Mal die gleiche Scheiße bei dem Game. Jedes Mal! Immer! Immer! Gottverdammt Shit Game, echt! PUBG in my fucking ass! Die fucking PUBG-Fuzzis würde ich alle in der Reihe herstellen. Aber alle, die dort angestellt sind. Ist mir scheißegal wer. Ist mir scheißegal ob Frau, Mann, Kind, Opa. Alle in der Reihe. Und dann würde ich mal die Körig durchziehen. Und dann Bluehole-Fixer mal Körig einstellen. Körig einstellen. Jawohl, sehr schön. Gib ihm. Gib ihm. Komm schon. Kannst du noch mehr zu holen? Ja, Ring of Elysium läuft doch eh nur auf Thai-Server, nicht? Oder auf Asia-Server, darum ist doch der Ping hoch. Fast unspielbar, weil ich habe es mal angespielt. Oder meine ich was anderes? Oder ist... Jimbis, hau ab! Hau ab, Jimbis, hau ab! Musst nicht mit dem kommen. Ah, Ostschweizer, du weißt, wie es läuft. Du weißt, wie es läuft. Datei. Ja, Mann, gibt's zu vorne. Hey! Ich muss dann alle Leute blockieren, die das Wort Fortnite verwenden. Oder ich muss so eine Bannliste rein tun, wo, wenn man das Wort schreibt, gerade automatisch blockiert wird. Hab's mit dir. Sasch Flash, jawohl! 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 Ah Gott, Kinder, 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 Kinder. Ah, Kinder, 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 Kinder. So, auf jeden Fall. Sir Skill-a-Lot holt sie. Wie viele Kills hat er? Kann man das sehen? Nein, das sieht man natürlich nicht. Oh, dort Sir Skill-a-Lot, er läuft mit dem Sniper, läuft rein. Der Ramon, Erich for President. Top 10, Backhands wieder mal on Tour. Gib ihm, Erich. Die Migros IC regiert die Welt. Ramon, ich gebe dir in allem recht. Ein Top-Kommentar, da gibt er in allem recht. Mit einer Ausnahme. Nicht Migros IC regiert die Welt. Top 10 Erich regiert die Welt. Aber es ist nicht ein Reagieren wie ein Putin oder ein Trump. Nein, der Erich regiert mit euch. Drum kandidiert Top 10 Erich immer noch Präsidentschaft von der Welt. Gebt ihm seine Stimme, indem er einfach #ErichforPresident überall reinklepft, wo man kommentieren kann. Denn nur so könnt ihr für den Top 10 Backhand Meister Top 10 Erich eine Stimme abgeben. Danke mir von ganzem Herzen für jeden, der dem Top 10 Erich seine Stimme gibt. Ich habe gerade Stan Lee Superhumans geschaut. Ich schaue Superhuman Erich. Erich saves the world. Wieso Superhumans? Ist das wieder so eine neue Sendung, wo man muss sehen, oder wie? Ist das wieder so eine neue Sendung, die man sehen muss? Erich Artillerie. Ganz klar. Ah, Oh, hast dich aber schön geschlagen. Hast dich gut geschlagen. Du hast dich gut geschlagen. Ja, so gerne noch ein Headshot So, am komm, Schluss. nicht lang Oder schwätzen. Kopf in den Nacken und Ja, ist weiter. Kopf in den Nacken und geht weiter, sonst schläft dein Kollege nebendran noch ein. Ah, wie heisst der? Kollege, Ja. Charlie. Wie? Charlie. Charlie. Das ist mal Ja, voll. Charlie! Top 10 Dude, der Charlie. Top 10 Dude. Peterson. Nein, Spaß. Renato, Ehre für President, genau so. Genau so, nicht anders. Das sind die Kommentare, die ich will. Er ist Ostschweizer, Erich saves the world. Ja, jawohl, genau. Der Erich, wenn er Präsident ist, geht er zu diesen UNICEF-Fuzzis. Oder NATO. Ist NATO? Nein, ich glaube, ich erzähle jetzt etwas Falsches. Egal. Dann geht er dort rein. Dach! Mal Backhands jedem und dann wird der Weltfrieden mal gerade mal so gehörig, weißt du? Das wird umgesetzt, nicht gelabert. Der Erich ist keiner, der labert. Der Erich setzt um. Ganz klar. So sieht er nicht drei Backhands da oben. Was übrigens auch als Gütesiegel beim Top 10 Erich gilt. Ganz klar. Jawohl, Erich Knockout Chuck Norris. Easy. Easy. Dach! Und weg ist der. Weg ist der Chuck Norris. Ganz einfach. Backhand Punch. So, jetzt schauen wir mal. Hä? Schauen wir mal, was. Oh, ja gut. Ja, irgendwie will das Game einfach. Hä? Ja gut. Habe ich so bestellt. Aber jetzt lass uns mal. Ja, jetzt müssen wir entscheiden, gell? Komm, lass uns jetzt Gerüst gehen. Komm, wir wagen jetzt einfach mal das Gerüst, auch wenn es ein scheiß Ort ist. Das Gerüst? Jawohl, also, Top 10 jetzt. 3, 2, 1. Top 10! Ah, herrlich. So läuft das. Immer So sehr läuft genau. das. Mojave, Egal, egal. ah, das ist schön zum Hören. Nächste Das ist schön zum Hören. Dass ein Schweizer Unterstützung für Österreich bekommt, das sind Top 10 Dudes. Österreich kommt jetzt offiziell in die Top 10 Liste von Erich. Ganz klar, danke, Mojave. Nur so und nicht anders. Also wir haben hier ein paar Kinder, hä? Ein paar Fortnite-Gamer, die wir abholzen können hier. Ah, ja. Die hat man immer, oder? Nur Ressourcen. Nur Ressourcen, du sagst es. Also ich gehe gerade rauf, gell? Ah, du bist auf der anderen Seite oben. Sehr geil. Sehr geil. Taktisch gescheit. Ah, da unten rennt. Und einer mit einer Waffe nochmal. Was hat mich noch gekriegt? Was? Ai, ai, ai. Das ist ärgerlich. Kommt er dich holen? Ich weiß nicht, ich bin am Raufkriechen. Ja, er kommt mich holen. Alter. Nein. Ich hab's falsch gemacht. Egal. Ah! Kommt er? Wo ist er, wo ist er, wo ist er? Schon, er läuft rauf. Das Game. Das fucking Game. Ich komm nicht mehr draus. Ich komm nicht mehr draus. Kann man das einer erklären? Da machst du ba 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 ba. Und es passiert einfach nichts bei denen. Es passiert einfach nichts. Einfach nichts passiert. Mann, ey, echt, da kommst Vögel über, da kommst echt. Vögel über, Mann. Also. Okay, ich glaube, die Taktik ist schlecht gewesen. Sidi! Da! Was heisst es bei mir, ich, Sidi? Was heisst es bei mir, ich? Migros Fallschirm. Ich hätte gerne einen Migros Fallschirm, aber leider ist Migros der Sponsorship noch nicht eingegangen. So, also jetzt schau jetzt machen wir das mal taktisch. Paczynski. Paczynski. Taktisch. Und zwar Paczynski. genau da in die Ecke rein. Genau da in die Ecke rein. Genau Sepp Weil jetzt Gebäude steht das muss es sein. Genau Sepp Gebäude. Was? So geht es einfach nicht weiter. Der Erich muss killt, die Ist das Kills. Top 10 Gebäude? Oder wie? Sicher ist das Top 10 Gebäude. Das ist zu viel. Das ist kein Top 10 Gebäude, das ist Top 10 Taktik, was wir jetzt anwenden. Jetzt muss es Top 10 geben. Jetzt muss es Top 10 geben. Jetzt tue ich mal schön hoffen. Schön hoffen. Renato, Erich vom Bundesrat. Jawohl. Da, genau so. Genau, schreib das gerade ihm. Oder ihr, ich weiß gar nicht. Ihm oder ihr. Ihm, ihr. Ist doch sie, glaube ich. Egal, scheiß drauf. Die wird eh. Die oder der wird eh. Pah! Grad backhanded, wenn ich dort in das Bundeshaus reintritt. Grad backhanded. Migros ist Team Sidi. Ich kann es nicht genug sagen und nicht genug zeigen. Migros IST. Beste IST für die Schweiz. So. Ab im Flüger. Jetzt müssen wir. Ich habe das Gefühl, du hast das Zipfel nicht auf links gerichtet. Ich glaube, an dem liegt's. An dem liegt's. So, weg. Mit welcher Ja. Mein Wedelenbank ist immer richtig eingerichtet. So. Weißt du, was das heißt? Easy. 3, 2, 1. Easy! Was heißt was? Weißt du, was ein Wedelenbank ist? Was, ein? Wedelenbank. Ein Wedelenbank. Ein Zipfel, der immer hin und her wackelt, oder? Nein. Du bist einfach kein richtiger Bär. Das ist eben kein Berner, gell, ja. Nein, ich bin kein Berner Gio. Ich bin kein Berner Gio. Einfach, wo kommst du eigentlich? Also, von wo ich komme oder wo ich wohne? So Nein, oder wo du wohnst, eher. Ja, also ich wohne an zwei Orten. In Zürich und in St. Gallen. Zürich und St. Gallen? Ja. Ja. Zürich gehört mir ein bisschen. Das gehört mir raus. Ja. Ja, niemals, niemals. Ja, ich bin eigentlich Bündner, also von dem her. Niemals. Ich kenne die Akzent. So, also, wo sind sie jetzt? Nie? Hast du irgendwas gut? Da. Ja. Schon da. Brauchst du noch Muni, gell? Warte schon, ich geb dir noch Muni. Hallo, ich will das. So. Nein! Warte schnell. Hey, wieso tut das nicht? Brauchst noch. Wir haben da noch eine Seite. Ah, jetzt tut's. Schau, so, jetzt. Kommt noch einer rein? Okay. Er soll noch kommen, er soll noch kommen. Der andere, der hergerannt ist. Bist du am Laufen? Außerhalb? Ja. Hanna. Jetzt ist noch einer weiter hinten. Ah, scheiße. Mit der AKM. Weiter hinten, gerade aus dem Garagentor, weiter hinten. Auf etwa 3,45 ungefähr. Nein, was ist es? Ich will es jetzt extra nicht laut sagen, weil ich weiß nicht, was es ist. Walliser am Start. Jawohl, der Buschzünder. Oh. Körig Walliser da am Start. Hä? Körig, aber Körig! Körig! Schon. Habe ich etwas zum Heilen? Nein, scheiße, nichts zum Heilen. Ich gehe ganz schnell rauf. Schau schnell von da. Da ist einer. BAM! Just Lucy! Nicht mit mir. Nicht mit mir. Achtung, ich höre da. Ah, hat mich, hat mich, hat mich. Sie sind zwei da. Mojave. Hey, wie viel Profil hast du? Wie viel Profil hast du, Mojave? Hast du nicht gerade vorher reingegeben. Aber danke dir, Mann. Top 10 Dude. Top 10 Dude, Mann. Ach, das hat mich gerade abgelenkt. Da ist es jetzt. Noch einer vom Handy. Ah, geile Sieg. Geile Sieg, Mojave. Ein richtiger. Ich glaube, da muss ich den machen. Hm. Ein richtiger Top 10, du. Danke dir. Danke dir. Ja. Ah. Komm, geht weiter. Geht weiter. Also, jetzt habe ich mir eine gute Taktik überlegt im Fall. Jetzt habe ich mir eine richtig gute Taktik überlegt. Top 10 Taktik. Wie lautet sie? Eine Top 10 Backhand Taktik. So, weg mit dem M-Budget Aim und jetzt Backhand Migros bauen. Jawohl! Alessandro. Jawohl! Nur so! Was, Zürich gehört mir, der Bündner gehört mir. Was? Der Bündner gehört mir? Also der Janni. Gewisse Dialekte kann ich einfach nicht lesen. Also schau jetzt zeigt er, wie das geht. Jetzt zeigt er, wie das geht. Schau, jetzt machen wir das schön. Menschen. Hä? Schön Menschen. Da. Schön Menschen. Wir können ein bisschen ausruhen, können uns zurücklehnen, können mal Eistee schlürfen zusammen. Ich kann gerade sagen, ein bisschen Mikro-Eistee. Genau, und dann geben wir. Und dann geben wir. Wer hat bis jetzt mehr Kills? Ich glaub du. Ja, möglich. Was? Aber Migros-Eistee ist das Wichtigste. Gibt nicht wichtiger Rauch. Hallo. Migros-Eistee ist das Beste. Mit Abstand. Und darum mach die jetzt. Da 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 da. Das geht ganz anders. Ganz einfach. Ganz einfach. Ah. Schau jetzt hol ich's. Jetzt holen wir's. Jetzt rasseln die Kills nur noch in Seconds. So, das Mal gibt's es easy. Von ganzem Herzen. Die Kollegen sollen mitmachen. Das easy. 3, Gut. 2, 1. Easy! Herrlich. Herrlich. Das motiviert einen. Das motiviert den Top 10 hm? Nicht mehr und nicht weniger. Es braucht nicht viel. Ja, das verstehe ich. Es braucht nicht viel. Einfach nur Leute, die richtig mitmachen. So haben wir da so. Kundschaft. Wir haben Kundschaft, ja. Ja, 5 Leute haben wir sicher. Also gut, alles Kills. Alles Kills, die wir jetzt holen. Aber ich meine, wir haben beim Migros Eistee, von dem her eben. Das ist klar. Das ist nicht wirklich das ist nicht ein fairer Kampf. Nein, niemals. Also, ich gang, ich frage mich jetzt gerade, in welches Haus ich gang. Scheiße, das ist Oh mein Gott, wir haben verdammt viele Leute. Ich gehe in den zweiten Stock vom Leben. Ich gehe da in das Kleine. Ich gehe ins Große. Ich gehe nicht ins Große, ich muss sagen. Du Wichser, hat der jetzt einfach das Ding weggenommen? So ein Punk. Ich hab keinen Schuss. So, jetzt habe ich wenigstens Schuss. Komm schon, komm schon, komm schon. Lebst du noch? Ja. Ah, ich habe keine Waffe. Komm zu mir. Wenn du schaffst. Oh, ich habe glaub sogar eine Waffe. Nein, eben nicht. Sehr geil. Irgendwie ist das grosse Haus so leer. So, jetzt schauen wir da mal. Ouch. Oh shit, das haben wir nicht wollen. So. Ist das grosse Haus frei? Ja, Oh, möglicherweise seht ihr zwei schon in der Garage hinten? Ja, dort sind Leute drin. Dann wir hier in den zweiten Stock. Dann ziehe ich da mal raus. Okay, da greift einer an. Zweimal kittet. Nein, jetzt gerade wieder gesehen. Nein. Schade. Ist da alles schon ausgeräumt, ha? Nein, es ist schon leer. Es hat Schade. wirklich fast nichts da drin. Ah. Da ist eine Pistole. Er ist im zweiten Stock gegenüber. Auf dem Dach am Rumlaufen. Gut, gut. Ah ja, ich sehe ihn. Wichser! Das müssen ja zwei sein, gell? Ja, ich glaub schon. Ich schau, dass er nicht aussen rumläuft. Okay. Bist du da aussen am Säckeln? Er ist auch draußen. Okay, Hanna, Hanna. sehr schön, sehr schön. Ich komm grad zu dir. Wenn du nicht allein bist. Easy, ich habe alles von ihm. Geil, sehr geil. Hat er noch was Geiles Der hat keinen AK. Hat er. Ah, gut. Also ist noch nichts easy. Gescheites. Doch, ein AK ist easy. Mit einem vierfachen Für mich Wert. mach mal dreimal Spiel. Mojave, ja, gern. Scroll ein bisschen rauf, dann siehst du meinen Discord-Link und komm einfach rein. Dann tu dich bei der nächsten Runde einladen. Du musst einfach in die Top 10 Lounge kommen, dann ziehe ich dich nachher rüber nach dem Spiel. So. Wenn wir echt auf das andere Haus rauf. Das große Rote da. Ah nein, du meinst das da hinten, Ja, voll. auf Osten? Ja, voll. Ja, voll. Ich weiß aber nicht, ob dort jemand drin ist, aber. Easy, gehen wir einfach. Oh, geil, ich habe einen Suppressor. Was? Ja. Die hat Shotgun und einen Revolver. Hast du noch 756 Munition oder nicht? Mal eine, aber nicht viel. Aber ich kann sie Ja, ich habe eben das Magazin. Ich kann sie haben. Gibt das da gerade. So. Es sind nur 17 leider. Mehr habe ich nicht mehr. Bräuchtest. Was hast du für eine Waffe? Eine Shotgun, oder? Ja, aber eben, ich suche jetzt gerne eine gescheite Waffe. Da ist ein Red Dot. Ich habe schon eins. Kannst du es da? Ich habe Okay. auch noch ein Ding. Ja gut, ich habe eh noch keine Waffe, wo ich Red Dot drauf machen Pistole? kann. Ja, ich habe einen Revolver. Aha, ja, okay. Also gehen wir mal ein Haus weiter da, hä? Da hat's ja noch ein kleines. Hä, nein, ich hätte so gerne. Wir könnten vielleicht auch die von Prison go aufhalten. Also gut. Ich habe einfach keine Waffe dafür. Ah ja, fuck. Nein, das ist nicht so intelligent. Dann. Also weißt du Ja, was, ja. komm, ich gehe noch die anderen Häuser anschauen da unten. Ah, das Ferien, Ja, das Haus das rote draussen, Haus ja. ist noch- Da, genau. Ja, noch nicht Ding. 275. Irgendwelche Deutsche sind da oben. Auf etwa Südwesten. So, jetzt schauen wir mal, ob es etwas hat. Ah, super. Ich habe schon jetzt etwa drei Red Dots. Ah, es hat einfach kein Loot, es hat kein Loot, es hat kein Loot, Mann. Nichts. Nichts. Kein Gun. Kein Gun, Mann. Was ist da? Auch nichts. Ah. Ah, wir nehmen die da. Vielleicht hat es da oben dran. Bei diesen Häusern noch irgendwas. Die im Westen. Also ich komme. Das ist einfach wirklich nichts, das ist brutal. I'm on the way. Also nachher kommt nachher noch einer dazu, gell? Zum Mitzocken. Ist okay. Ja, sicher doch. Sehr nice, sehr nice. Wo haben wir her wollen? Ah. Zu Ah, dem genau, da. dort. Ja, easy. Mojave, warte, ich tu grad. Warte schon. Sobald das Spiel fertig ist, tut er den Link in Ding rein. In Twitch-Chat. Der Server heißt Erich der Streamer. Aber ich glaube, du findest ihn so einfach nicht. Aber ja, kannst du probieren. Aber ich tu dir nachher in den Twitch-Chat rein. Nein, wenn wir das Package echt vielleicht versuchen, oder ist das. Ist es gerade Das da? könnte noch. Also wenn es jetzt dann gerade runterkommt, ja. Ah, das ist zu weit. Ah, das ist zu weit. Nee. Schade. Da ist, glaub, ah, ist das schon jemand gewesen? Ich weiß es nicht mal. Hä? So, nehmen wir Backpack hast du schon einen? Ja, aber einen kleinen. Da hat es ja Dings, dann haben wir 16 so. Ah, wo? Ah, komm ich zu dir. Komm ich schön zu dir. Ah, herrlich. Jetzt zwar lieber M4, aber man kann nicht alles haben. Das ist so drauf. Ich hätte sonst noch vielleicht ein, zwei Attachments sogar. Oder. Ja, eigentlich nicht wirklich. Jesus, eben nichts. Was ist denn noch? Ah doch, Flash Hider habe ich. Wenn ich verdammt. Jawohl, sehr geil. Sehr geil. Ist irgendwo noch zwei Rucksack gehabt? Ah. Schade. Ah, ich hätte einfach gerne M4. Ja, no. Geh noch schnell in Gashütle. Kommt ein Fahrzeug. Bei uns ist in der Nähe so ein Truck am Rumfahren und sie sind am Fighten. Okay. Ah, dort hinten, ja, stimmt. Sind alle down? Ja. Es sind zwei Leute beim Fahrzeug down und die anderen zwei, die auf sie geschossen haben, wissen nicht, wo sie sind. Ja, ich seh's. Oh, scheiße, das haben wir nicht wollen. Ja, ich seh's auch nicht. Ja, no. Ich gehe mal das richtige Fahrzeug. Gut, ich gehe da noch schnell looten. Dann ist easy nice looten da drinnen. Ich glaube, die anderen zwei, die auf die geschossen haben, haben ein gutes Gear gehabt. Es hat sich so angehört, als hätten die irgendeinen Sniper, der suppressed ist oder so ein Scheiß. Ah, wenn man von der M4 redet, hat man eine M4. Sehr geil. Was? Wirklich? Ja. So, jetzt brauche ich da, das kann weg, das kann weg, Oh. das kann weg, das kann weg, das kann weg, das kann weg. So. Die Mieli AKM. Okay, dann nehme ich sie. Ich schiesse auf den hinten. Scheiße, das ist das sechsmal Visier. Beim Truck hat es einen Typ. Oh, da ist noch einer näher. Also warte, ich komme, ich komme, ich komme. Er ist gerade bei mir. Ah, fuck, okay. Fuck, ja. Ist grad bei dir. Also warte schnell. Ja. Der steht gerade hinter dem Baum bei mir. Ich glaube, die anderen zwei sind auch noch im Fight reingekommen, irgendwie. Verreckt er auch mal. Komm schon, zeig das Köpfchen, zeig das Köpfchen. Ah, Holy shit. ah. Was für. Was hat er für eine Waffe gehabt? Ich hab keine Ahnung. Ich hab keine Ahnung, was der für Waffen kann. Ah! Also ich lade jetzt noch schnell den anderen ein. Ich habe 2 Minuten gehen, gell? So, also jetzt. Die PUBG im Top 10 Backends verteilen. Nur so! Nur so, Digi, nur so! Nur. Da! Das ist der Server, alles mit der Ruhe. Also, Mojave schickt dir jetzt gerade meinen Discord-Link in den Chat rein. Wenn ich das jetzt noch herbringe. Da, so. Und dann gehen wir da auf Twitch. Dann gehen wir da, Kanal. So, also das wäre der Link. Welcome to the jungle. Einfach reinkommen. Einfach reinkommen. So. Also sobald der andere da ist, geht's ab. Ah, da ist er eh schon. Mojave einfach in den Top 10 Lounge kommen. Dann ziehe ich die um und dann geht's. Brrrr! Piu, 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 piu. Und nichts anderes. Nichts anderes. Mojave, komm noch in die Top 10 Lounge rein, dann kann ich überziehen. Was heisst es beim Erich? Ja, guten Abend. Was heisst es beim Erich? Erich der Streamer. Nein, das ist falsch. Das ist falsch. Was ist doch falsch? Es heisst nur Eis beim Erich. Es heisst nur Eis. Ach so. Top 10! Und nichts anderes. Also, Mojave, kannst du mir noch schnell deinen Steam-Namen im Discord schreiben? Ja, mach. Sehr gut, sehr gut. Jawohl, dankeschön. Ich tu dich gerade adden. Dritte können wir jetzt dreimal sogar Top 10 Backhands verteilen. Oh ja, jetzt werden die Backhands nur noch rasseln. Nur noch rasseln. Da. Okay, gut, hat der Freund uns Anfrage geschickt. Jetzt hoffe ich nur, das tut im Steam alles schön sauber. Michi Kohler, RF President, genau. Renato Backhands, Top 10. Renato, nur so. Nur so und nicht anders. Ja, Moment. Es geht eh immer eine Weile, bis ich Freunde online sehe, im PUBG. Also beim Steam. Was ich immer verdammt komisch finde. Mojave, am Chicho schickst du uns eine Einladung nachher bei PUBG. Habe ich schon angenommen nochmal. Ist alles. Lade uns einfach ein, weil ich seh euch einmal nicht online, komischerweise. Ich weiß nicht wieso. Ich sehe dich schon online. Bei mir bist du. Also dann lad mich ein. Bei dir steht im Team. Also, warte schnell. Ja. Ah, jetzt sehe ich dich. Warte, jetzt sehe ich dich. Jetzt kann ich einladen. Also, dann machen wir das so und so. So. Ja, habe ich gekriegt. Bin schon da. Top 10. Top 10. Also, Mojave, ich hoffe, du weißt, wie man Backhands verteilt. Ja, eh klar. Ja, sicherlich. Sehr schön. Sehr schön. Und jetzt wird nur rasiert. Nur rasiert. Sali, ich bin wieder am Top 10 Stream. Dr. Rayman. Außerdem, Rayman, kennst du das alte Spiel noch? PlayStation 1 habe ich gesuchtet damals, als ich noch klein war. Gesuchtet. So, wo ist der Skill-Alot? Ich bin nicht ready, ups, sorry. Kein Thema, kein Thema. So, jetzt die Backhand ablecken und anziehen. Anziehen in diesem Game jetzt. Sonst Lobby neu laden. Jawohl, danke dir, Alessandro. Ich glaube, ich habe ein bisschen auf Team müssen drücken. Einfach ein bisschen auf Team müssen drücken. Ja, so, aber können wir Backhand verteilen? Mojave, bist du ein bisschen aufgewärmt? Ja, eh klar, sicher. Wie viele Spielstunden hast du? Ich game erst seit einem Monat oder so auf PC. Okay. Nein, ich hab 630. Boah! Brutal, der Hund. Skill-Lock, ja, wie viel hast du? 200. 200, krass. Oh je. Yeah. Alles Rookies, Rookies. Bezeichnet uns als Rookies so. Ja, also, jetzt muss er beweisen. Jetzt musst du beweisen, Mojave. Jetzt musst du beweisen. Jetzt gehen wir nämlich genau da, gell? Nur. Millibase. Nur Millibase, nichts anderes. Und der Slogan, der jetzt geschrauen wird bei dieser Runde, ist Top 10. Gerade mal als Einstieg. Sehr schön, jetzt wird das schön rasiert. Jetzt wird das dritte schön rasiert, das gefällt mir. Jawohl, tief durchschnaufen, Mojave, tief durchschnaufen. Oh. Züchte das Zeug rein, züchte das Zeug rein. Ja. So, 3, 2, 1. Da! Da! Okay. Ja. Nur so. Der Mojave hat noch ein bisschen gefehlt, habe ich das Gefühl. Nein, ich war nicht leiser. Leislich, okay. Gut. Lassen wir durchgehen, Also, wir gehen auf den Turm, hä? Haben wir Kundschaft? Du. Ja, Leute, die den Tag keiner abhalten. Oh, einer probiert's. Obwohl der Züchter abkommt. Nein, der kommt. Ich probiere gerade auf dem Dach zu landen. Oh, der Schwichser landet gerade auch auf dem Dach. Oh, es sind mehrere. Scheiße. Jetzt sind alle ja, ich komme zum Mojave. Da ist nochmal einer. Einer kommt hinten rein, Mojave. Achtung. Hat eine Pistole, glaube ich. Wir rennen einen nach. Ah! Oh, da ist einer mit der Pfanne. Mit der Pistole, sogar, mit der Pistole. Erik, lauf weiter, lauf weiter. Ja, ich bin dran, Oh, Shotgun nicht dran, Erik, Shotgun nicht dran. Zwei hinter dir. Ja. Nein, ich kann da nicht weg. Oh. Da ist er, Ich hab keine Muni mehr. Ja. So, ich bin weggekommen, Oh ja. Nein! Den hab Nein, ich mit der Pfanne hat er mich. Der ist sauer. Der ist sauer. Gar nicht verstecken, gar nicht verstecken. Wichs es mal! Ah, fuck, das war ein Gegner gewesen, ich meinte das. Ah. Er hat mich, er kommt. Okay. Das war Aufwärmrunde mit Mojave, das war Aufwärmrunde. Oder? Oder wir schieben es auf das. Die erste ist immer aufwärmen, die erste. Die ersten 2, 3, 4, 5, 6, 7 Runden sind immer aufwärmen. Immer. Nichts anderes. Oh, ich komme da, glaube ich, eine Meldung vom Reporter Erich rüber. Erich! Wie? Wie? Wer sponsert mir jetzt den Uhu-Kleber? Muss ich extra aufs Matterhorn kommen, um das Geld zu holen für den Uhu-Kleber? Ist es soweit? Ausser du lehnst mir das Top 10 Mobil aus. Dann geht's natürlich. Dann geht's natürlich. Wir schalten zurück zum Erich. Das Top 10 Studio. Ja, Reporter Erich, alles easy. Alles easy. Ich gebe das Top 10 Mobil. Du musst noch ready machen. Schick Komm schon, das komm Top schon. 10 Mobil, dann wirst du da schön abgeholt. Ist Keine Angst, PUBG, das ich habe machen wir alles jetzt easy. drei andere zugeschaut. Das machen wir alles easy. Irgendwie komisch, oder? Ah, bist du noch drin? Ah, jetzt hat's mir aus dem Spiel rausgehauen. Aber ich habe jetzt drei andere zuschauen können, ne? Nein, Ja. aber euch. Wenn Drei von uns, andere. ja, wenn von uns alle tot Wie sind, geht dann denn kannst du das? anderen zuschauen. Ja, keine Ahnung. PUBG. Mal, wenn von uns alle tot sind, kannst du anderen zuschauen. Ah, schon. Ja. Okay. Das ist ja nicht super. Ja, nein, aber PUBG halt. Genau, PUBG. Musst du noch annehmen, gell? Muss ich auch. Ja, mach ready. So. Aber jetzt Backhands, ha? Nur Backhands jetzt. Nur Backhands. Nur. Nur. Am laufenden Band. Von wo kommst du wieder? Steiermark, hast du gesagt, oder? Ja, Steiermark. Also, wenn du dort durchs Hauptdörfli laufst, dann machen wir das beim Top 10 Erich so, dass du dort durchlaufst, Backhand ablegst und einfach random Leute. Einfach Backhand. Einfach Backhand, damit sie wissen, um was es geht. Einfach so. Und nichts anderes. Ja, nicht anders, ne? Nichts anderes. Ach, so, ich suche mal einen schönen Platz raus. Ja, Paczynski wird es, Paczynski. Da können wir ein bisschen taktisch, habe ich das Gefühl. Da können wir ein bisschen taktisch. Einen anderen schönen Ort gibt es nicht. Top 10, ich muss abreißen. Eigentlich Kills sind da gewesen. Kills sind da gewesen, ein paar. Aber ich muss nochmal konzentrieren, muss das Ganze nochmal analysieren. Und dann holt der Top 10 Erich. Ah! Schön aus! Ah! Und dann nochmal schnell. Da! So und nicht anders. So und nicht anders. So Jungs, es geht los. Es geht los. Aber jetzt. Jetzt schön in die E-Sports-Position stellen, Sitz einstellen, alles richtig machen. Dann. Ja! Dann geht's nur noch los in 6 Uhr. So. 3, 2, 1. Easy! Das ist unser Erich. Nur so. Nur so. Wart nur, wenn ich Kaiser von Österreich werde. Dann werden die Backhands aber am laufenden Band verteilt. Am laufenden Band. Schau schon. So, wir haben... Dort sind ja, wir viele, haben ein paar. viele. Ja. Vor mir ist auch schon einer und alle meistens links. Oh, kommt jetzt der schön da rauf? Nein, er hat es nicht geschafft. Ah, ich hasse es am Anfang, ich hasse es. Ich hasse es. Nichts zum Heilen. Nein. Scheiße. Skill alone. Was soll das? Wow. Ich bin jetzt noch weg, habe ich das Gefühl. Ich bin wirklich überrascht worden, ehrlich gesagt. Ich komme mal hoch, Erich, zu dir. Okay, ich bin da eh grad weg. Muss schauen, jetzt gehe ich da auf und dann bin ich eh grad weg. Wo ist er jetzt? Ah! Ich bin auch weg. Ich bin auch weg. Ich bin auch weg. Das Game, da kommt. Ah! Vögel kommst du über bei dem Game. Vögel! Gott, sich recht. Nur, du zielst auf einen, 15 andere zielen schon gleichzeitig auf dir so. Die hure Kiddies sollte man grad. Backhand, aber sowas von. Aber sowas von, ich sag das. Nur noch richtig Backhand, das sollte man alle zu Fortnite überschicken. Alle. Wirklich. Mann, echt. Auf das brauche ich den König schon easy. Nur so. Oh, ah, da hast du keine Chance gehabt. Das war Pech gewesen. Da ist Pech gewesen. Der hat gewartet. Ja, es sind ja gerade zwei gewesen. Also gerade weiter. Die Backhand angezogen lassen. Gerade angezogen lassen, damit wir gerade weiter können. Gerade weiter. Wir müssen zusammenbleiben, ja, zusammen. Also gut. Also, der Mojave übernimmt jetzt die Steuer. Der Mojave übernimmt jetzt die Leitung da, jetzt, in diesem Spiel. Wir müssen alle gemeinsam landen, dann funktioniert das schon. Also gut. Also Mojave gibt die Koordinaten durch und alles. Dr. Raymond, du entertainst halt immer. Ah. Dr. Raymond, Top 10 Entertainment. Top 10 Entertainment. Nur so. Für das steht Erich mit seinem Namen. Happy Hippo. Nein, was heißt Happy Hippo? Ich weiß gerne. So, wer haben wir noch da? Wer haben wir da noch? Alessandro, sonst, das hast du gelesen. Oh, was für Eiste gibt's? Gergo! Ich weiß immer nicht, wie man den Namen sagt. Gergo! Also, ab und zu habe ich das Gefühl, es ist wirklich eine Scherzfrage. Es gibt nur ein Eiste beim Top 10. Und zwar Migros Eistee. Beste Eistee von der Schweiz. So, wo geht's her, Jungs? Okay. Gut, ja. Gut. Einmal sicher landen, ne? Okay, gut. Das nehme ich an. Wir landen sicher und dann sammeln wir uns und dann wird schon gehen. Okay, 3, 2, 1. Migros Eistee! Ihr müsst hinlanden, ich kann mit der Maus nichts tun. Es ist so scheiße PUBG. Mal musst alt drücken wieder, weißt du, wo du so schauen kannst. Du musst das ein bisschen ab und zu drücken. Oder sonst mit der WASD-Taste kannst du auch wieder. Das tut bei mir eben manchmal auch nicht. Ah, jetzt macht er. Ja, aber siehst du. Oh, sind wir weg. Haben wir Kundschaft? Ich hätte jetzt gerne geschaut. Nein. Aber wir sind alleine. Ja. Das ist schon mal schön. Sehen wir ja, weil die haben gerade Angst gehabt vor unseren Backhands. Die haben gerade Angst gehabt. Die haben es gerade verzogen. Die haben es verzogen. Ganz einfach geht das. So geht das. Und es hat einfach keine Waffe. Es hat einfach keine Waffe. Wieso? Bei mir liegt ein Anzerwesten noch, eine zweite. Ah, sehr schön. Endlich mal eine Waffe. Nimm ihn auf, nimm ihn auf. Jetzt. Nicht. Nicht. Oh Gott. In diesem Gebäude jetzt einfach gern nichts. Wir jetzt noch normale Weste. Habt ihr irgendwas? Ja, aber nicht grad geiles Zeug. Also ja, M16 und eine Uzi. Ah gut, ich hab nur UMP. UMP, nicht schlecht, nicht schlecht. Und wir sind Zone am Rand, ne? Da Ja. können wir uns mit Backhands einarbeiten. Ah, sehr schön, sehr schön. Wir reden vom Gleichen, wir reden vom Gleichen, Major. Sehr schön. Das gefällt mir. So, also ich hätte jemand ein Visier. Ja, nicht anständig gewesen. Ich hab ein Dreier kannst du haben für 316er. Ja, wäre cool. Also außer du brauchst selber. Ne, ich hab nur UMP, da bringt das nicht viel. Ah, warte mal, du bist dort hinten. Dann komme ich mal zu dir angejoggt. Schön zu dir hergejoggt. Warte, ich leg das Dreier. Dankeschön. So. Dann werden wir da Richtung 20, ne? Zum Bremhaus und dann links da oben Richtung 340. Schauen wir mal, ne, was wir finden. Menschen oder Waffen. Easy. Ja, meistens lieber Action. Naja, die kommt schon noch. Die kommt Du schon bist ja unter die Top 10, oder? noch. Aber das natürlich mit voller Action. Naja, Das das natürlich kommt mit schon. voller Action. Top 10 Erich steht für Top 10 Entertainment. Das heißt Top 10 Action immer am Start. Und wenn es meine eigene Backhand ist, die ich mir geben muss. Ja. Schön ruhig. Schön ruhig. Da muss ich auch wissen, schönes Zeug am Aufnehmen, schönes Zeug am Klauen. Schau, da liegt noch Munition für dein M16. Ja, brauchst du sie nicht? Ich nehme nur die M16 mit. Okay. Hey, wo ist die Munition gewesen? Ah, Der da ist da drin. Ja, dankeschön. So, dann lege ich da mal noch Zeug her, die ich nicht brauche. So. Ja gut, gehen wir weiter, oder? Ja. Nur mit Action, nur mit Action. Ja, hey, du. Vor dieser Bombenzone haben wir auch keine Angst. Alles easy. Nee. Oh, der Skillet hat eine Armbrust. Der Hund ist gefährlich, hey. Der Oh, Hund ist Robin gefährlich, Hood. hey. Ein Robin Hood. So gerne mit einem Quiver. Wow, brutal. Das ist. In dem Fall werden Armbrust-Backhands verteilt. Musst. So gut, ist immer Top 10, oder? Okay. Immer noch nicht, immer noch nicht. Da oben hat es in dem Fall auch nichts gehabt, hä? Ja gut, das finden wir schon. Da finden wir schon noch Ware. Hm. Ja, sind sicher alle schon ausgerüstet, oder? UMP noch immer. M16 ohne Munition. AKM liegt da. Kannst du sie nehmen? Ich hätte gerne mal einen Backpack, muss ich ehrlich gesagt sagen. Okay, wenn ich einen gesehen sehe. Ah, Hast du ich einen? meine mehr. Ich habe einen. Gut. Einfach nur Level 1 halt. Ah. Braucht jemand ein Visier? Ja. So, Erich, ich hab noch Munition. Ah, geil. Hast du jetzt Visier irgendeinen Skill? Ja, da, vierfach. Willst du es vierfach nehmen? Ich hab sonst zweifach auch noch. Hm. Also ich brauch's nicht. Oder willst du auch Rot dort? Red Dot wäre noch geil, ja. Warte, dann gebe ich dir das. Dann hab ich da das Look Zweier. for you! Look for you! Was heißt's bei mir? Was heißt's bei mir? Marco, nur Backhands. Nur da! Top 10 Backhands. Also soll ich jetzt einfach alles mal mitnehmen? Komm, wir nehmen es einfach mal mit, dann haben wir es einfach. Nimm's mit, ja. Ja. Dann nehme ich das Red Dot und mal auf die. So. Nein, Luke. Luke, nein! Nein! Luke, das haben wir schon ein paar Mal gehabt. Das haben wir schon ein paar Mal gehabt. Ja, Richtung Gatka, oder? Die richtigen Backhands Wörter, verteilen. zwei Eh klar. Wörter, sechs Buchstaben. Okay, ma. Ma. Also, drei. Nur noch drei. Kevin, das sind Comments, die ich gerne habe. Hashtag Erich for President. Und Das dann sind die kommen Comments, sicher die schon ich die brauche. ersten Das sind die Zonenläufer. Comments, die ich brauche. Nur so und nicht anders. Ganz klar. Dann haben wir Ganz Action. klar. So, also meine Backhand ist schon aufgezogen. Look for you, easy. Alles tipptopp bei dir. Gibt's mal irgendeine Session zusammen? Ha? Gibt's mal eine zusammen? Luke, gibt's mal eine zusammen? Ha? So, gehen wir da auch noch rein in die Häusle. Ja, sicher. Da findet man sicher noch was. Luke, sicher, Da ist machen wir wer, da mal, ist wer, da machen ist wir wer. mal zusammen. Vor Oh, mir im da Haus ist ein, ist da ist wer. ein. Was nicht? Oh je, Komm mal, komm mal. der ist drin im gelben Haus. Oh, ich komme nicht mehr. Oh weh, oh weh. Das ist geil, Mann! Das ist geil! Da kommst du. Der Fick ey. Fuck, Mann! Ei, jetzt hast du Action gehabt, ne? Weißt du, das sind genau so Situationen, wo ich hasse in dem Game. Wo du Ja, eigentlich das was ist reissen könntest, aber einfach weil du Pech hast aus irgendeinem Grund, geht's nicht. Also, warte mal schnell. Also, Luke, du kannst entweder gerade hier dazukommen, wenn du Bock hast. Wenn du gerade Zeit hast. Musst aber ein bisschen Gas geben. Nein. Ja, der Kevin hat da gefragt. Der Kevin hat da gefragt. Also, Luke, du kannst entweder gerade hier dazu. Oh! Mann, ich will. Ah! Frau 6. Nur so. Nur so und nicht anders. Migros Eistee forever. Okay, Luke, passt. Dann fragen wir schnell. Kevin, willst du jetzt gerade einsteigen? Hast du jetzt gerade die Chance? Hast du jetzt gerade Stock? Chance, meine ich, Kevin. Also, das machen wir eine Runde und dann kannst du nachher dazukommen, Kevin. Also, geben wir, komm. Es hat gerade noch einer gefragt, aber ich muss noch auf seine Antwort warten. Geben wir. Jetzt aber drei. Drei. Jungs. Ja. Sehr geil. Sehr geil. Alle drücken. Ready? Ich bin noch in-game. Das ist nicht im Game. Ah, sorry, sorry, sorry. Dann machen wir weiter. Sofort aufhören, sofort aus. Nein, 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 vielleicht holt das noch. Ich schaue zwar nicht zu, aber vielleicht holt das noch. Das wäre geil. Luke, ja, Luke, was? Was bist denn gut? Hä? Sag jetzt nicht Fortnite. Sag jetzt nicht Fortnite, weil dann. Nein. Dann nein, Luke. Dann nein. Kevin, ich warte immer noch auf eine Antwort von dir. Also, wenn du Bock hast, komm rein. Wenn du Bock hast, komm rein. Musst sagen, dann schick dir den Discord-Link und dann. Bah! Bah! Ja, also Luke, online kommen. Gib mal zeigen da, gib mal zeigen da. Gib mal, hä? Gib mal. Weil dann kannst du nachher auch Backhands verteilen. Dann wird der Eistee geholt. Der Eistee. Piu, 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 piu. Piu, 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 piu. Und dann einfach, dann wird da einfach. Dann wird da ganz klar. Piu, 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 piu. Nu so, Luke. Nu so. Luke Skywalker. Hahaha, lustig. Also, so Skill-Lot ist noch drin. Vielleicht holt es noch. Wir sind alle schon raus. Wir wissen nicht, was läuft. Darum kann man auf die Cam umschalten. Ah. Ah. Kevin! Immer noch keine Antwort. Immer noch keine Antwort. Was ist das? Justin Kaufmann. Ah, gibt's denn jetzt? Kevin, was? Was, Kevin? Willst du mitgamen? Dann komm rein. Ja, man muss aber ja oder nein sagen. Aus gibt's ein Ja? Kann ich nicht lesen. Wow, Justin. Wow. Wow. Wenn du mal schauen willst, wie gut ich bin, kannst du auf YouTube schauen. Ah, YouTube ist alles zusammengeschnitten, Luke. YouTube ist alles zusammengeschnitten, das kennen wir doch. Das kennen wir doch. Nein, ich glaube das natürlich. Ich glaube das natürlich. Gibt's einen auf der Xbox? Justin. Nächsten Freitag. Nächsten Freitag nehme ich dich gerne rein. Schreibst mir auf Facebook und dann bist du fix drin. Hä? Ist das ein Deal? Ist das ein Deal? Die Leute sind einfach alle nicht da. Also sehr gut. Schreib mir auf Facebook, Justin. So, schauen wir gerade mal schnell. So, fragen wir da doch grad schnell. Aber 90 Min, was? Aber 90 Min? Hä? Justin? Die Schulter schauen, du hast wieder Geld gesetzt, Justin. Hast wieder Geld gesetzt. Sehr schön. Das Gelb ist noch dran. Ja. Mhm. Nice. Der macht's. So, was haben wir noch da drin? Also, gibt's noch einen im Discord, der mitgamen will? Fragen wir jetzt gerade mal. Dann wären wir ein schönes Squad. So. Ah. Immer die Leute, wo man warten muss. Immer die Leute. 142er Quote mit 5 Franken mache ich 700. Wow, Justin. Jetzt solltest du aber auch nur noch richtig liegen. Beim letzten Mal hat es nicht so funktioniert. He? Beim letzten Mal hat es nicht so funktioniert, Justin. Aber ich hoffe natürlich das Beste für dich. Ich hoffe ganz klar das Beste für dich. Das wird ganz. Da gibt der Erich eine Top 10. Nur so, Justin. Nur so und nicht anders. So. Jetzt ist der Junge immer noch dran und ich kann nicht zuschauen. Das ist natürlich jetzt ganz klar mein Fehler. Ganz klar mein Fehler gewesen. So, wir schauen hier noch rein, was da sonst noch so geht. He? Was haben wir denn hier noch? Ist da mal immer in andere Discords ein bisschen reinschnökern. Ja, okay, ja, läuft nicht so viel bei den anderen. Läuft nicht so viel bei den anderen. I don't know why. So. Dann kann man so schauen. Jawohl. Herrlich. Ihr wisst genau, und ich muss euch noch einen Sneak Peek sagen. Sneak Peek muss ich euch noch geben. Bei der Top 10 Production. Erich? Nein, nicht Top 10 Production. Top 10 Erich Production. Der offizielle Trailer. Der offizielle Trailer zum Film The Backhand Returns kommt am Montag raus. Ein riesen Projekt. Ein Filmprojekt. Sowas hätte Erich noch nie. Kiefer Hummel 404. Da! Top 10 Backhand gibt es. Top 10 Backhand. Danke für den Follow. Top 10 Dude. Top 10 Dude. Auf jeden Fall zurück zum Thema. Am Montag auf Facebook kommt der Backhand Returns Trailer raus. Der offizielle Trailer zu meinem Filmprojekt, wo man viel Geld genau investiert, wo man viel Geld investiert hat. Kommt der offizielle Trailer raus. Der Film wird da! Nur so. Nur so. Schaut alle rein, teilt es, liket. Wow, bin ich jetzt schon so tief gesunken, dass ich das auch sage. Dass ich sage, teilen und liken, wie alle anderen Schweizer Streamer. Hey, bitte like meinen Stream, follow meinen Stream, gib mir ein Like, folg mir auf Facebook, donate mir Geld, abonniere mich auf YouTube, weil ich bin Schweizer Streamer und ich brauche das. Bah! Nichts von dem, nichts von dem. Gerade wieder zurücknehmen. Gerade wieder zurücknehmen. Schaut es einfach. Und fertig. The Backhand Returns. Ich sag so, The Backhand Returns. Es geht um die hier. Es geht um die hier, ich sag's euch. Die wird euch in euren Träumen und Gedanken noch verfolgen. Ganz klar. Ganz klar. Skill, bist du am Abräumen heute? Ja, ein bisschen. Aber jetzt habe ich ganz gut equippte Gegner. Ich keinen Bock drauf habe. Ah, dann haut er einfach ab wahrscheinlich, oder? Ja. Ah, easy. Easy. Vor allem weiss ich jetzt, wo sie sind. Peter. Das muss irgendwann noch. Irgendwann muss ich noch so eine Liste machen. Wer ab wen abonniert hat. Das muss ich ganz klar noch machen. Und dann bist du ganz klar drauf. MT Words. MT Words. Was heisst es beim Erich? Was heisst es beim Top 10 Erich? Piu, piu, piu. Hä? Ich warte noch auf die Antwort. So lange, bis ich die Antwort habe, warte ich einfach da. Ah! So schnell ist die Antwort gekommen. Genau. Top 10! So geht's und nicht anders. MT Words, wenn PUBG spielst und Lust hast zum Mitmachen, kannst du vorher gerade noch einsteigen. Wir haben noch einen Platz frei. Wir haben noch einen Platz frei. Weil der Erich ist nicht wie die anderen Streamer. Der Erich ist nicht wie die anderen Streamer, die einfach nur mit ihren 4 Kollegen in jedem Stream zocken. Ah, Empty Words, Top 10 Dude. Top 10 Dude, auf das. Ja! Ein Backhand. Ganz klar. Ganz klar. Und immer noch, es gilt, falls du mitzocken willst, one place is free. One place is free. For playing with le Top 10 Erich. Einfach Bescheid geben. Der Erich haut den Discord raus. Joinen. Und schon bist du live dabei beim Top 10 Entertainment. Und nichts anderes. Nichts anderes. Marco, was schreist du eigentlich jedes Mal, wenn du aus dem Flugzeug... Was? Was ist das für eine Frage? Was ist das für eine Frage? Hä? Du redest damit... Chen Li, Top 10 Dude. Oder Dudette. Ich weiß es nicht. Kannst du mir vielleicht beantworten? Ich weiß es echt nicht. Auf jeden Fall, da, Top 10 Backhand für dich. Ganz klar. Ganz klar. Und Marco. Aim. Aim! Aim! Also, Empty Words, danke vielmals fürs Angebot, aber ich gehe nachher noch eins ziehen! Go ziehen! Lieber eins ziehen, als mit Top 10 Erich noch Session zu reissen. Piu, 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 piu. Das merkt sich der Erich. Das merkt sich der Erich. Aim, Top 10. Top 10 und nichts anderes. Ah. Aim, Bock zum Mitmachen? Bock zum Mitmachen? Ein Platz ist noch frei, sag das. Ein Platz ist noch frei. Weil ich glaube, es wird die letzte oder zweitletzte Runde jetzt. Das heisst, ihr müsst euch noch Gas geben. Jawohl, wir brauchen noch jemanden. Komm einfach in die Top 10 Lounge. Einfach in die Top 10 Lounge kommen. Dann lade ich dich gerade ein. Ich denke, ich habe einen gehört. Ah. Was? Ich denke, ich habe einen gehört, aber ich bin gerade gestorben. Ah, okay, warte, wir warten noch schon alleine 5 Minuten. 7 Kills. Weißt du, welchen Platz das ich hatte? Welcher? Welcher? 9. Oh. Ja, Top 10. Top! Ja, Top 10. 10! So geht das und nicht anders. So geht es nicht anders. Geil ist hier. Nur so. Nur so. Also, es kommt gerade noch einer dazu. Wir warten noch schnell auf den. Ey, komm einfach in die Lounge rein. Und dann gibt es noch 1, 2 Runden. So Jungs, es gibt noch 1, 2 Runden und dann muss Top 10 Erich ins Bett, weil er morgen wieder Tennisstunde geben muss. 600 Stunden im PUBG, das ist brutal. Ja, 630. Pah, brutal. Brutal. So viele Stunden habe ich nicht mal beim Arbeiten verbraucht. Aon 944, jawohl, PC. Aber es muss eine Top 10 geben, Aon. Es muss eine Top 10 geben, sonst. Das müssen wir einfach. Das muss einfach sein, weißt du? Das muss einfach. Ganz klar, nur so und nicht anders. Oh. Jen Lee hat 2000 Stunden. Ja. Yeah. 2000 Stunden. Brutal. Was heisst es bei mir, Erich? Was heisst es? Bin ich da richtig für eine Top 10 zu holen? Ist das korrekt hier? Und was zu verteilen? Und zwar fick die Backhand! Jawohl, nur so und nicht anders. Warte, ich lade dich ein. Du bist noch nicht online, hä? Du bist noch nicht einmal da. Ja, ich bin da. Lade dich da. Fucking Top 10! Wie viele Top 10s hat es schon gegeben? Ich bin leider nicht auf dem Stream gewesen. Eins, und ich bin nicht dabei gewesen. So, alle ready drücken? Ah, jetzt! Jetzt! Oh, jetzt! Jetzt! Oh, jetzt! Jetzt eskaliert es, Jungs. Jetzt einfach durchlaufen durch die Langstrasse in Zürich. Da, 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 da! Jedem, den ihr gesehen. Jedem. Ob ein Hinterkopf oder ein Backen, es ist egal. Hauptsache Backhand. Mit die Füße an Backhands. Genau. Nur so. Nur so. Also, bei der nächsten Runde muss ich dann vielleicht einen auswechseln. Ja, für mich ist das die letzte. Okay, sehr geil, sehr geil. Dann wechsle ich die nach aus. Mr. Skillalot. Mr. Skillalot. So, zweitletzte Runde. Da muss der Top 10 Erich jetzt noch was reissen. Da muss der Top 10 Erich einfach noch was reissen. Da wird. Ihr wisst, wie es der Erich macht. Ihr wisst, wie es der Erich macht. Ah! Und zwar nur so. So, wer übernimmt? Oh, okay, Millibase, gut. Da bin ich dabei. Da bin ich dabei. So, es heisst Top 10 jetzt bei dem Sprung. Bei dem Sprung heisst es Top 10. Ah, Top 10 heisst es bei dem Sprung. 3, 2, 1. Top 10! Okay, bin ich wieder mal der Alle Einzige. lernen im Stich. Bin ich wieder mal der Einzige gewesen, ja? Das zeigt von Teamwork. Tut mir leid, wer noch? Ja, Top 10! nein, der ist Spoko, der ist Spoko. Ah, Der ist Spoko. ja, es tut mir leid. Es tut mir leid. Ja, ist gut, ist gut. So, bei mir steht ein Profi mit einem gekauften Fallschirm. Ja, er wäre nur ein Profi, wenn es im Migros Fallschirm wäre. Einer landet da vor der Tür, habe ich das Gefühl. Es kommen zwei Ja, Leute zwei von sind uns. da. Da ist einer. Was? Es hat nie eine Waffe. Ja. Oh, da. Oh Gott. Aber Da kommt schon, da kommt schon. Ja. Muss noch Ja, keine nachladen. Waffe. Muss nachladen. Wo ist er? Ich glaube, er hat sich verpisst, oder nicht? Weißt du, dass du da in der Milibase so wenig Waffen hat, das ist krass. Ja, Ich würde sagen, gar ich bin nichts. am Arsch, Mann, ich hab keine Waffe. Ja, TP. Ist geil. Ja, noch ein DP. Popcorn-Maschine. Okay. Ich hätte gerne DP, aber ich habe es eben nicht. Ich denk. Oh mein Gott, ich hab nicht mehr gar nichts. So, Gibt's nicht. heil dich schnell. Einer ist down da vorne, gell? Ja, ich hoffe, ich kann ihn gleich noch holen. Wo ist er rein? Ah, da. Einer ist runter bei mir. Ich hol schnell den Dude. Nein, er hat mich verwünscht, er hat mich verwünscht. Oh, er kommt jetzt wahrscheinlich. Er heilt den anderen grad, er heilt den anderen. Ah! Da vorne. Ah, ich bin ja recht. Ja, ich habe nur, weil ich glaube. Schade, komm schon. Geboxt. Ah, er hat mich verwünscht. Ich hab nicht mal eine Waffe Er hat mich gehabt, Mann. verwünscht, Gar der nix. Säckel, Mann. Nix. Das ist wirklich scheiß Lux. Das ist wirklich scheiß Lux jetzt wieder mal. Er ist aber der erste Skill. Es ist immer noch ein. Das war keine vernünftige Runde. Singst du mir es? Hage Boris, 12 Uhr. Draussen. Peter, ja, Switch. klar singt er eins. Oh, muss ich abstellen. Alle mitsingen im Chat. Alle mitsingen im Chat. Ich will allen Happy Birthday Peter schön. sehen im Chat. Happy Birthday to you. Oh, ja. Das Happy Birthday to you. Aber hat man nicht mehr. Happy Also, Birthday, ich hab keine Waffe gehabt. dear Peter. Happy wenn jetzt schon andere Birthday to you. Erich? Bin da, bin da, bin da. Ist der andere jetzt schon dabei oder noch eine Runde? Ich muss jetzt gerade schauen, ob er da ist. Nein, er ist nicht da, also gibt es nochmal eine Runde. So, geht rein! Geht rein! God damn it, was ist das für laut gewesen, Mann? Ja, ich frage mich sowieso, das Laut ist so schlecht mittlerweile geworden. Allgemein. Ja gut, sie hat den Level 3 Helm mal rausgenommen. Also. Wieso? Weil er jetzt nur noch im Drop ist, weil er anscheinend das OP ist gewesen vorher. Ah, echt krass. Das habe ich natürlich nicht mitbekommen. Das habe ich natürlich nicht mitbekommen. PUBG News lesen, bitte. Oh, okay, mach ich, mach ich, mach ich. Dann tue ich den Newsletter gleich abonnieren. Peter, kein Problem. Ich hoffe, deine Frau, Freundin, beglückt dich auch gehörig. Hä? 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 Sieh Kein Newsletter. das als Geschenk von mir. Ich habe mit der Sabrina schon geredet. Habe mit ihr schon geredet. Ah, so, jetzt nimmt der Erich nochmal einen gehörigen Schluck auf der letzten Runde. Ah, jetzt muss es. Jetzt muss es. So, Jungs, Millibase, ganz klar. Erich, wir brauchen einfach eine gute Ansage. Dann sind wir sehr motiviert. Okay, glaub, was ist wollen wir das. für eine Ansage? Was wollen wir? Ich glaube, echt, es ist ja hure einfach zu spielen, oder nicht? Eigentlich Ist ja hure easy. Eigentlich ist easy. Easy Top 10. Du musst nur ein bisschen holzen und ein bisschen Wände bauen vor dir. So, 3, 2, 1. Easy! Ja, genau so, Erik, Eben. du sagst es. Eben, also, ich gehe gleich Holz sammeln und dann gehe ich zu Salty und hol mir dort so ein Säftchen. Ist gut, ist gut. So etwas zum Saufen einfach. Ja, du sagst es. Du sagst es. Aber plötzlich machst du mehr schlucken, wenn du besoffen bist. So haben wir Kundschaft. Ja. Ja, Zwei, also drei. Milbase ein paar, ja. Zwei, drei sind's. Aber es kommt keiner zu uns. Mal, nein, keiner zu uns. So, jetzt geben wir da eine Waffe. Jetzt geben wir einfach da eine Waffe. Also bis jetzt nicht eine. Ich habe eine fucking Machete, Mann, hure Ja, geil. Pfanne und eine Granate. Ah, Und Muni ohne Waffe. Einmal da ohne Waffe. So. Mini. Ja, Rucksack. Zwei Rucksack. Boah, jetzt hab ich gemeint, das ist ein Gegner. Hure sich. Ist schon wieder nichts zum Schießen. Was ist denn da? Ja, gehen wir gleich Zeuggebäude da. Ja, Geht rüber. Ja. Geht rein. Also da, komm. Oh, da höre ich schon. Da höre ich schon. Da wird höre ich geschossen. Ja, aber ich ist glaube, die einer. Beste. Oh, kein Schiss mehr. Eine ist drin, zwei ist drin. Einer. Es ist noch. Kann ich schon, oder? Oh, jetzt geht raus. Holy shit, sorry, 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 das bin ich gewesen. Sorry, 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 sorry. Das bist du, ja? Oben drin. Da kommt einer. Lieber ich. So. Oh, ich werd beschossen, ich werd beschossen. Ah, ich bin fest. Einer. Habe ich etwas zum Heilen? Ah ja, geil, ich habe etwas zum Heilen. Ich glaube, im Westgebäude oder Nordgebäude ist noch jemand. Ich hab keinen Schiss mehr, gell? Ja, echt, gell, kein Schiss mehr. Nebengebäude. Irgendwas zum Schießen brauche ich. Da kommt da einer mit der Shotgun. Ah, shit, von der Garage kommt auch noch jemand. Fuck, man. Fuck ja. Ja, einfach kein Schiss, Mann. Ja, da geh ich rauf. Der oben drin ist tot. Ausser im Haus ist jemand, glaube Ja, ich suche gerade Schiss. ich. Richtung Süden oder Südwesten. Der schießt da. Wenn der, Ah. musst du beim Unteren schauen, der hat noch Schuss gehabt, glaube ich. Erich. Mensch, welcher andere? Wo? Musst runter Ah, den habe ich schon geschaut. und dann Richtung Westen, ich glaube, der hat es noch gehabt, oder? Richtig Westen. Der hat irgendwie noch das Magazin. So, nachher grad noch Genau jetzt, wo der stehst, ist einfach ein Stock unten dran. schauen. Okay. Also, gehen wir schnell schauen. Blub, schick dir nachher grad. Ich mache die Runde fertig, dann schick das grad nachher. Nein, nicht der, weiter in die Mitte. Der da. Der hat aber die Türen. Ich glaube, der hat noch Nein, gehabt. hat eben nichts mehr. Na, schade. Ja, der liegt draussen im Westgebäude, der liegt noch mein Zeug. Theoretisch, der hat das Muni gehabt. Da gibt's da noch, da ist noch etwas zu. Ah, fuck. Komm schon, irgendwo muss doch noch Muni haben, das gibt's doch gerne. Ich höre einen, einer kommt. Ja, ist klar gewesen. Er kommt bei mir, er kommt rein. Aha, der ist von dort am Schiessen. Ah, schade. Ja, Schade. genau. Huere Schade. gestört, holy shit. Schade, Mann. Schade. Das Game ist Oh ja, wer hat Huere verrissen, holy Das fuck. Game ist manchmal Ja, einfach schlimm. zum Kotzen, ich sag's euch, zum Kotzen. Da liegt ja nichts, kein Loot, nix. Ja, also haben wir einfach allgemein so Pech oder ist das... Ich komme echt nicht raus. Weiß auch nicht. Also ich hab bis jetzt noch nie wirklich Ausrüstung gehabt. Vorher habe ich wenigstens mal eine Gun gehabt. Ja, voll. Ja, ich wünsche euch den mal. Hey, Weil ich danke glaube, dir der vielmals, Blub gell? und so ist drin. Danke dir vielmals, fett gewesen mit dir heute. Gern wieder. Gern wieder. Ja, immer doch. Mach's gut, gell? In dem Fall haben wir schon noch. Und sagst Salut, dem Kollegen ciao, ciao. nochmal alles Gute zur Geburt, gell? Ja. In dem Fall, einen schönen, Hey. gell? Ciao. Ciao. So, wir warten gerne auf den anderen. Auf den letzten, wenn er kommt dann. Wenn er Gas gibt. Wenn er Gas gibt. Ah, also jetzt erwarte ich aber, dass die Backhands gehörig angezogen sind, gell? Auch von Mojave erwarte ich das. Ja, gebt's mir mal was zum Schießen. Nie, bis jetzt nichts gehabt, nie was. Kein Pistolen, kein nichts. Sehr schlimm. Blub, komm in Top 10 Lounge rein. Ah Gott, Ich glaube, wir müssen ein neues Team machen, weil Drang läuft auch nicht mehr. Ja. Ich gehe raus und lade euch dann gerade ein. Hallo? Ah. Wenn der andere online ist. Wenn er in die Top 10 Lounge gekommen ist, dann geht's dann. So. Blub 7. Prey 1993, Top 10 Dude. Auf das. Ja! Top 10 Backhand. Top 10 Backhand und nichts anderes. Nichts anderes. Sechster. Piu, sogar noch ein paar Laser hinten an, Mann. Ah, du wirst verwöhnt. Du wirst verwöhnt jetzt gerade. Hä? Hä? Aber bitte noch Hashtag Erich for President in die Kommentare. Sonst. So, wo bleibt er? Blub, gib ihm! Wir sind heiß für den Krieg. Die Backhands müssen arbeiten, sonst geht das nicht. Ah, da ist er schon. Was heisst's? Was heisst's bei Jetzt Erich? haben Was heisst's? Top 10! Ja! Nur Normal, Alter. so! Nur! Nur so! Nur so! Pray, danke nur dir. so, nicht anders. Top 10 Dude. Top 10 Dude. Blub, was ist dein Steam-Name? Kannst du schnell in Discord schreiben, dann kann ich dich gerade hinzufügen. Oh, mit Steam-Name. Du, Chef. Oh, der Damian Jamie sagt schon Top 10 Blub. Ja, normal. Das ist mein Bro. Oh, sehr nice, sehr Der nice. verfolgt dich auf, der kennt ich wegen dir. Der ist der geilste. Geil, geil, Du geile bist Sicht. Dann hat er gerade Ja, Top 10 normal. Migros Eistee verdient. Safe. Kannst du mir den Namen noch schreiben? Ja. Aber. Oh, ich bin da gerade mit meinem Bruder im PC, der hat eben besser als ich, zum nur schnell da schauen, wo das scheiß Steam hat. Ja, gibt's auch schnell ein. Dirty Math Danke 2. dir für den Follow, Mann. Top 10. Top So, 10, der du. ist so kurz. Top 10. Ra! Top 10, sag ich dir. Top 10 Laser. Du. So, komm, gib ihm, gib ihm, gib ihm. Ja, Mann. Jawohl, Schau. danke dir. Also, füg dich dazu, Moment. Friends, add friend, da. Den gibt's nicht. Das ist ein richtig Ah, den gibt's nicht. Ja, warte schnell. Ist schon gerade dort oben, aber. Oh. Ich muss aber nicht schnell über Dings reden, über das Game, PUBG. Ja, wie? Du kannst Blub CVX. Ah, Ah, da. Blub CVX mit 3U. Sorry. Und alles klein. Also, Blue 3U B7X. Genau. Search. No matches found, haben sie falsch geschrieben. BL 1, 2, 3, B Alles klein. 7X, ja, habe ich. Ah, das ist scheiße. Ah, warte, sorry, ich habe einen U für zu viel, sorry. Jetzt habe ich. Da. So, akzeptiert. Perfekt. So, jetzt lade ich die anderen noch ein. Der Mojave noch. Das ist ja mein Game müssen neu starten. Ah, okay, easy. Easy, kein Thema. Scheiße, warte, jetzt habe ich die aber gerne nicht. Ah. B, 1, 2, 3, B, 7, X, Search. So, jetzt. Also warten wir auf den Aim. Ich bin da, kannst du mich einladen. Gut. Ja. No, I don't see you. Aktualisieren. Ah, jetzt. So. Also Jungs, was gibt's jetzt? Was gibt's Top jetzt? 10! Und was verteilen wir? Backhands! Ah! Da mache ich grad. Ready? Ja, ich muss auch noch ready drücken. Ah, Minium 33, Erich für President. Sehr schön. Das gefällt, so gefällt es mir. So macht Streamen Spaß. So macht Streamen Spaß. Und nicht anders. Und nicht anders. Ah. Ah. Kann ich nochmal schnell zum Reporter Erich rausschalten, weil ich möchte mich noch entschuldigen bei Erich, es tut mir leid, dass ich deine Kamera kaputt gemacht habe. Es tut mir leid. Kannst du mir das verzeihen? Erich, wieso? Wenn du es mit dem Uhu-Kleber fixen kannst, wenn du es mit dem Uhu-Kleber fixen kannst, dann verzeih dir gar nicht mal. Dann verzeih dir gar nicht mal, aber so geht es nicht weiter. Da müssen wir mal zusammenhocken, Erich. Da komme ich morgen aufs Matterhorn auf, ins Top 10 Studio und dann wird da diskutiert. Den Leuten da hinten gefällt es nämlich auch nicht. Siehst du, die laufen schon weg. Die laufen alle schon weg. Da haben wir noch ein Hühnchen zu rupfen, Erich. Da haben wir noch ein Hühnchen zu rupfen. Okay. Ich probier's, ich probier's. Komm einfach aufs Matterhorn, dann reden wir drüber. Ganz klar. Damian Jenny, Erich Präsident, nur so. Nur so. Also Mädels, wo gehen wir her? Kaczynski. Oder wo? Kennen wir, ja. Okay. Was? Ja, das ist verdammt weit zum Hey, Milibase. wenn wir nicht Military. Also, Military! also gut, Military, gut. Was? Gut. Weit. Sorry, ich glaube, zu wenig Eistee gehabt. Ich glaube auch. Nimm mal noch einen Schluck. SGT, Terrorringe. Ah, das ist, gibt's für das. Ah! Nur so. Der Manni Willi. Der Manni Willi hat gesagt, Milter Power. Oh Scheiße, ich vergessen rauszugehen. So. Ah! So. Also jetzt. Aber ich hol's noch. Ich hol's noch. Warte noch. Warte noch. Es gibt jetzt noch schön einen. Das spielen wir jetzt noch schön taktisch, Jungs. So, wo sind wir denn da? Haben wir Kundschaft? Nein, noch nicht. Gut. Sieht nach aus. Links. Gut, hinter uns. Zwischen Blub und Erich. Ja, von Ja, links voll. von dir, Blub. Ja. Ah, So, ja, noch ja, gesehen. ich seh's, ja. Scheiße, jetzt da ein Auto? Nein, ist der kaputt? Fuck. Nein, das geht noch mal. Bei Blub kommt, ist nochmal ein Auto. Oh, bei mir ist gerade einer. Bei dir ist gerade nochmal ein, Ja. jawohl. Easy, easy, easy. Da und ist du oben gelandet. Hä? Ja, ich auch glaub, es sind tief, wenn es kein Busch ist. Wow, sehr geil. Bringen, bringen. Nein, es war ein Busch gewesen. Oh shit, der hat eine gute Gun. Fuck, der hat eine gute Gun gefunden. Da hau ich ab. Da hau ich ab. Da hau ich ab. Ganz einfach. Ganz einfach. Ah. Wir Wieso ist der nicht direkt Melee Base gekommen? Ja, ich hab's nicht geschafft. Ja, aber ist echt falsch, ein bisschen früher zu sein. Ja, das habe ich voll verpeilt. Ich hab's nicht Voll. gedacht. Ich hab Der nicht ist knapp gedacht. Ich hab gewesen. gedacht, oh Scheiße, der Aim ist gescheit gewesen, er hat den Schirm früh gezogen. Der andere schiesst einfach von mir, probiert's einfach. Sony Mann! Ganz klar. Hey, wo lebst ganz du? klar Wird's und Top nicht 10 anders. ist ein bisschen schwerer. Er für President. Was sagst Musst überleben, sonst kommen wir nicht Top 10. du? Ja, ich überlebe schon, keine Angst. Ja, das ist alles im Griff. Die Backhands sind schon geflogen. Ich habe schon klar gemacht, dass das so nicht geht. Dem anderen. Bist schön Top 10 geflüchtet. Ja, safe. Top 10 geflüchtet. Die So. Top 10 Base. Und es hat einfach keine Waffe. Überall, wo du hergehst, hat es keine Waffe. Es ist echt krass. Ja, der Loot ist wirklich shit Der ist irgendwie. richtig scheiße. Ja, könnte aber schon besser sein. Ja, und wie? Oh nein. Der Schwanz ist mir nachgelaufen. Der Schwanz ist mir doch tatsächlich nachgelaufen. Ja, komm, bring mich um! Bring mich um! Komm, gib es! Gib es! Komm! Ja, ich glaube, er ist Ah! Blöder Schwanz! Blöder Schwanz, echt! Da kommst es. Man könnte denen Leute einfach nachsehen. Gehst einfach Kinder nachsehen. Piu, piu. Piu, piu. Einfach, nein. Einfach nein. So, jetzt nach dieser Runde gibt es noch eine. Dann habe ich wieder keinen Bock. Dann habe ich wieder keinen Bock auf das Game, Mann. Echt. Ah. Einfach nein. Einfach nein. Mann, ey, echt. Da kommst du Vögel über. Da kommst du echt Vögel über. Mann, echt. So ein Schwachsinn, echt. So ein Schwachsinn, das Game die ganze Zeit. So ein fucking Schwachsinn. Gibt's einen? Was? Damian, was? Ein Eistee? Ein Top 10 Migros Eistee? Das gibt's immer. Bekomme ich noch eine Backhand fürs Gefühl. Ui, schießt aber auf einen. Bray, Ja, das schießt. ganz klar. Irgendwo auf 70. Bah! Hure weit weg, oder nicht? Ich hoffe, die hast du bis zu dir heimgespürt, Bray. Ich hoffe, die hast du bis zu dir heimgespürt. Seid ihr? Wo schießt er? Ja, von 70. 70 Ah, am Mann, Berg oh Mann, oder oh Mann, so. oh Mann, oh Mann, oh Mann, oh Mann, oh Mann, oh Ich glaube, Mann, der, oh was sich Mann, oh Mann. ja recht gut hat. Oh Mann, Ja, oh ich glaube, Mann, der mit jawohl, der Bray, S-Class. sauber. Immer. Ja. Ja, ich noch ein hilft Red gern. Dot. Der Ja, ganz noch ein bisschen hilft runter, vielleicht. seinen Ja, Leuten gern. bist du. Wenn er mal Präsident ist, wird das Helfen genau noch gleich sein. Er wird immer ein offenes Ohr haben, Die liegt Immer eine offene vielleicht noch Backhand zum Verteilen. Munitionswaffe Immer dabei offene gut sein. Backhand bereit zum Verteilen. Jawohl, immer Prey. So ist es kein Top 10 Backhand. Dort liegt sie, Ein dort Top liegt 10 die Backhand wird Munition, immer zuerst. Ja, ich hab, Und dann da wo ich war, hat's doch das, aber das Magazin für die und schafft. nur so und nicht anders. Wieder zurückgelaufen. Nur so. Ah, jetzt musst du da Hier wieder liegt 5 noch eine Stunden M416, zuschauen. wenn du willst. Jetzt musst du wieder 5 Stunden zuschauen. Ja, komm schon. Es gibt noch ein letztes Game. Die Muni. Ein letztes Game auf Safe und dann ist fertig. Und dann ist fertig. Dann muss Top 10 Erich einfach mal nein. Einfach mal nein. Hä? Der Zenit ist erreicht in dem Game wieder mal. Der Zenit ist einfach mal wieder erreicht. Einfach nein. Nein. Oh, hat M4 gefunden. Was? Uff, Schieße, steht gleich hier bei mir. Laser auch. Plus Backhand für Minimum 33. Minimum. Laser auch und Backhand für Minimum 33. Ah, also, für Minimum, bist sicher. Bist sicher. Ah. Piu, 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 piu. Da! Nur für die, Minimum. Nur für die. Ein Gruß von Prey. 1993. Gruß von What Prey 1993. The fuck? Okay. Ja, sicher. Ja, sicher. Ja, sicher. So, jetzt ist da nicht Lust dran. Oh. Ich würde sagen, das war's. Ich würde sagen, das war's. Kann man da schauen. Denn Mojave ist noch am Spielen. Sehr angekittet, sehr krass angekittet. M4 am Start, das ist schon mal gut. Granate vorab kassiert, darum nur noch so tief, nur noch so wenig. Nochmal eine Granate, Achtung. Ah, okay. Er hat's noch überlebt. Er hat's noch überlebt. Minium. Nein. Ich bin nicht der Beste. Das Lob kann ich nicht auf mich nehmen. Ich bin einfach Eieiei. Top 10! Oh mein Gott, ich bin gerade von einer Mehr. Pistol weggeholt worden. Leid. Leid. Jungs, jetzt letzte Runde offiziell. Offiziell letzte Runde. Ah, Ja, Erich. das, Du ja. kannst nicht einfach sterben. Ja, weißt du, das geht nicht. Ich habe nicht wählen. Ich habe nicht wählen. So, der Blut muss noch annehmen. Ich kann nicht Start drücken. Wieso nicht? Ja, Also, du, Gott, Mund machen. Lobby neu starten. Ja, easy. Jetzt. Jawohl, so. Migro Eistee. Der beste Eistee von der Schweiz. Und zwar nichts anderes. Nichts anderes. Jawohl, Damen. Jetzt Top 10, ganz klar. Also im Chat schreiben es auch schon, jetzt muss es Top 10 geben, Jungs. Jetzt muss es Top 10 geben. Sonst bin ich schwer enttäuscht von jedem einzelnen von euch. Ich hab nie was zum Schießen. Nie. Ihr habt alles, ich hab eine Pistole. Immer nur Dann das. gibst du mir einfach ein Backhand, das ist Instant Kill. Ja. Das ist Instant Kill. Schön ablecken, durchziehen und weg ist er. Gerade sechs Galaxien weiter hinten ist er. Ich sag das. Ach, jetzt müssen wir uns einfach mal konzentrieren, glaube ich. Ich habe das Gefühl, wir müssen uns einfach mal konzentrieren. Ja, jetzt kommen wir auch hin. Ist gut, alles gut. Dann geht's einfach eine kurze letzte Runde. Kein Top 10, Jungs. Ah, Ah, Hallo, kein Problem. Also easy, easy, easy. Der Loot ist vielleicht nicht so geil, aber ist ja gleich. Der Loot ist doch immer scheiße. Auch bei der School mittlerweile. Also schau, jetzt machen wir das Ganze schön taktisch. Jetzt machen wir das Ganze schön taktisch. So. 3, 2, 1. Taktik Mode. Und nichts anderes. Ich muss schauen, ob ich da gerade runterfliegen kann. Wahrscheinlich gerade nicht. Haben wir Kundschaft? Ja, das hat man doch immer. Oh ja. Ja, da hat's ein paar Gegner. Ah, ein paar. 2, 3, 1, 2, 3. 2. Etwa 8, 10. Oh mein Gott, und das Spiel buggt einfach schon immer noch. Oh. Nein, ich kann nicht runter! Oh, holy shit! Achtung, bei mir kommt wahrscheinlich gerade einer. Aha, du bist schon da. Ah, da ist einer. Nimm's doch auf, nimm's doch auf, nimm's doch auf. Oh Gott! Sehr schön, sehr schön. Das waren alle vier. Na, da ist ja noch ein Fremder. Ich glaub's nicht. Okay, ich glaub, die Stegen auf, hä? Ja. Sehr schön. Jawohl, Ja. sehr schön. Sehr schön. Ja. Ja, ich hätte noch das First Brauchst du erst Hilfe, Erich? Nein, ich hab was, ich hab was. Aber ich hab keine Muni für die AKM. Ja, da will nochmal also, aber 23 für Schüsse, den die gibt's nur, letzte. für den gibt's nur sanfte Backhand. Mehr habe ich nicht, sorry. Easy, kein Thema, kein Thema. Ich muss zuerst mal da aufheilen. Ah, warte, der hat nochmal 9 Muni gehabt. 7 noch meine ich. Der da unten, warte. Bring's da grad. Ich hab 7 gehabt. Oh, Da. sehr geil, danke, danke dir. Ich mach schon cool. Aber nicht. So, dann mein Rucksack. Was hat der noch? Der hat nichts. Also der. Das nehmen wir mal mit. Da sind noch zwei. Das nehmen wir mal mit. Ja, komm, besser als nichts. Besser als nichts. Level 2 Helm. Ja, okay. Nehmen wir die mit. Er hat schon noch Tommy Gun im Angebot. Oder eine UMP. Uff, Tommy Gun. M16 gibt es bei mir noch da. Das war's dann auch. Jetzt sind da nie ein Schuss. Ist das wirklich wahr? Möglich. Sieht aber wirklich danach aus. Traurig. Halt wieder mal scheiß Loot, oder? Was brauchst du, Erich? 7er? 5er und 7er. Ich hatte ein bisschen 7er, habe ich dir noch gegeben. Ja, sonst gehen wir einfach dort rüber zu den Blöcken rum. Dann gehen wir dort looten. Ja, warum? Weil da ist jetzt eh alles schon. Wegen Blockparty. Genau. Ein bisschen Oldschool Block Party Style. Ja, schade, dass der Mojave schon weg ist. Schade, schade, schade. Ja, es ist schnell gegangen. Schon wieder. Aber du hast tapfer gekämpft, Mojave. Du hast tapfer gekämpft. Fürs Top 10 Team hast du dich tapfer geopfert. Es hat keine Leute. Bis jetzt habe ich nichts. Bis jetzt ist keiner da. Okay. Weißt, es hat einfach keine Gans. Egal wo du herlaufst, es hat keine Gans. Bis jetzt halt nur meine Kreuzung gefunden und den Pump. Ich habe einen AKM und einen M16. Aber dafür kein Schuss. Luxus. Ja. Aber der M16 ist Schrott. Der M16 ist mittlerweile echt Schrott geworden. Ja, fix. Also vorher echt gern gespielt. Ja. Aber jetzt auch nicht mehr. So, dann sind wir da. Den nehmen wir sicher mit. Das nehmen wir mal mit. Das ist nichts. Was sind wir da? Einfach nur 9 mm liegt umeinander. Nur 9 mm. Ja. Standard. 9 findest du Standard mehr. Wenn ich wenigstens eine UMP dafür finden würde, könnte ich sie ja noch brauchen, aber... So. Nein. Oh! Nimmst einfach alles mal mit. Scheiß drauf. Nein, Hier wäre UMP. Kannst du es markieren auf der Karte? Ja. Hab ich. Dann könnten sie nachher vielleicht holen. Was haben wir da noch? Energy Drink. Wir jetzt noch einen Level 2 Rucksack. Wenn jemand braucht. Ah, Gott! Jetzt ist wirklich in dieser ganzen Hütte nicht eine Waffe. Ah, mal da ein UMP. Wow. Ich finde immer nur Pumpguns. Immer noch. So, das haben wir, das können wir weg tun. Erich, ja, hier bei meinem Marker im obersten Stock hat es noch etwa 100 Schuss AK-Muni. Okay, geil, geil, geil. Und noch AK, nein, ich will. Ich hab mich. Also wo, warte mal, wo bist du? Bist du grün? Ich bin grün, ja. Holen wir doch grad schnell. Im untersten, also es hat eine UMP und eine AK. Sonst- UMP habe ich schon, habe ich schon. Okay. Eine gefunden. Ja, der Muni ist echt zuoberst. Ah, da. Oh, sogar noch AK mit Gamo, hä? Ach, weg, weg, weg. So. Sonst, wenn jemand noch das Red Dot oder das Halo braucht, ja, noch eins. Ja, ich könnte beides brauchen eigentlich. Und 6-mal hat ja noch. 6-mal kann ich nicht brauchen. Komm mal zu dir das Zeug abholen. Blub, du hast alles. Ja. Ja, vielleicht 6 oder vielleicht später noch, je nachdem, was ich für Waffen finde. Und dann ist es bei lange. Danke dir. Was haben wir da noch? 7 Muni. Sehr geil. Ah, da ist noch, ja, da ist noch dreifach. Das Dreifach nehme ich mal mit. Da bin ich, glaub ich, schon gesehen. Ja, voll. Ja. Es gibt. Also haben wir irgendwo einen Karren? Weiß nicht, vielleicht davor auf der Straße. Ich gehe mal da drauf hinten dran. schauen. Mit dem einzelnen Haus da. Ah, der Drop ist jetzt weit hinten. Ja, das ist verdammt weit hinten. Ja. Ich sehe noch nicht mal, schon nicht mal drauf. Und ich sehe absolut kein Auto. Gut, wir sind eh. Ja, wir sind eh in der Zone. Ja, jetzt Aber sind die nächste wird dann wahrscheinlich eben. Je nachdem, Aber was eben, ist. der nächsten müssen wir auch eh gehen. Ja. Oder die Chance ist schon mal sehr gross. Oh geil, M4. Ah, herrlich. Herrlich, herrlich, herrlich. So, das können wir weg tun. Das können wir weg tun. Ja gut, die nächste Zone ist schon noch recht verkraftbar. So. Dann so, so, so. So. Jetzt das Auto bei mir. Jawohl. Kannst du schnell abholen. So. Ich hätte noch einen Untergriff, einen guten. Von wo haben sie geschossen? Wir sind näher im Compound, auch da, mit meinem Marker. Vermute ich mal. Okay, gut, ich komme zu dir. Level 2 Westen wäre hier noch. Nicht mehr eine will. Ja, ich komme. Das bin ich. Ja. Da ist noch ein Holo. Ist die Weste da oben gewesen? Ja, scheisse, glaube ich. Okay, gut. Ah ja, geil. Sehr geil. So. Hier hat es noch mehr AK, Moni. Ich habe den Visier, habe ich noch. Was habe ich noch? Ein Zweier zum Weggehen. Auto? Zwei Autos. Eine gekittet. Sie sind jetzt zum Compound. Ja. Auf, Oh, da 30 Grad. steht einer. 25 im Garten sind sie so gewesen. Ich werde gekittet, ich werde gekittet. Er ist auch aus dem Haus raus. Ja. Dann wir schnell heilen. Chillt mal! Ja, die sind böse, ey. Recht haben sie scheiß gering nicht. Eine Kette, Headshot. Sehr schön. Ah, der hat meine Weste hure rasiert, man Bei mir hat der Helm rasiert. So. Geben wir einen hure geilen Push. Und zwar mit dem Karren über einen Hocker rein. Ah, da, sie laufen auf dem offenen Feld. Was kommen sie daher, oder? Nein, aber sie ist vorher gerade auf dem offenen Feld gewesen. Ja, aber es geht sich zum oberen Haus, oder? Oh, Scheiße. No. Sehen es nicht mehr. Ja, nehmen wir das Auto, fahren hinten durch über den Hocker. Also gut. Wollen wir voll rein oder wollen wir in die Zone? Schon rein, komm. Gehen wir rein, Mann. Gut, so, wir gehen rein. Ist gut, ist gut. Wir parkieren, glaube ich, schnell da. Ja. So, ein Auto. Sind das sie? Oh, Achtung, Nein, das heißt von vorne, Norden. Ja, die verpissen sich, oder? Jetzt ist er angehalten, oder? Gehst du zum Hunger? Die sind angehalten, die sind angehalten. Da rechts von uns, 200, 200. Einer, der ist knock. Einer ist knock, relativ weit unten. Ich hab vor mir zwei Leute. Okay. Da liegt von mir auf 85. Nein, Mann, was ist das gewesen? Fuck. Aiming wie ein fucking Header. Fucking Header. Ist bei dir irgendwo? Ja, hat eine Granate geworfen. Ich gehe da hinter den Baum. So. Er ist da, ist bei mir. Oh nein, ich hab dich noch gekillt! Fuck. Also komm, machen wir noch schnell. Ja, ist noch schnell, Jungs. Ist gut. Ja, noch Milbase, hallo. Noch Noch schnell. So können wir das nicht lassen. So können wir das nicht lassen, Jungs. Mhm. Und der Mojave ist gerade weg am Anfang, das geht nicht. Das müssen wir gerade. Stärkstes Gewissen zum Einschlafen. Ich bin aus dem Spiel raus. Ah nein, es ist abgestürzt. Warte schnell. Ah, wieder starten. So. Und nicht wieder einen Kill gemacht. Nicht einen. Nicht einen. Kann man das einen erklären? Hä? Kann man das einen erklären, Mann? Das ist einfach unglaublich. Unglaublich. Die Backhands. Da! Sie Backhand macht über mir da hat. Läuft einfach nicht mehr so. Ich glaube, die Konzentration ist dann nicht mehr so da. Nicht mehr so 100% da, wie sie normalerweise sein sollte. Ist komisch. Ist echt komisch. Normalerweise geht das einfach. Pa! Pa, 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 pa! Pa, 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 pa! Aber heute einfach nicht. Heute einfach nicht. So, ready? Ah, Mann, ey. Es muss jetzt einfach, die Backhands müssen jetzt einfach noch fliegen. Oh. Ja, wenn wir es wieder wagen, hä? Wenn wir es wieder wagen, Jungs. Mit der AK kannst du einfach nicht aimen. Die verreißt alles, die verreißt einfach alles. Kannst du noch so dagegen steuern. Ja, da ist so. Peter, du sagst es. Vollgas nochmal. Letzte Runde jetzt noch. Letzte Runde jetzt noch Vollgas. Gehörig. Nur noch, wie es da oben im Symbol gezeigt wird. Nur noch. Da! Oh, jetzt schon wieder die Schule. Einmal wieder nur Flinte und Uzi mit so Scheiß. Ja. Ja, ist okay. Okay. Was ich da wage. Nur drei. Nur drei. Vollgas so. rein. Nur so. 2, 1, 3! Oh, der andere ist da hure schnell. Wieso ist der so schnell? Wieso ist der so schnell? Ah nein, ich bin weiter unten als er. Oh, es hat nicht eine Waffe da bei dem. Nicht eine. Alter, willst du mich verarschen? Nein. In Aula sind sie, glaub. Ah, du Hure. Oh, schießt einer auf mich? Hier ist einer down. Ja, ich habe einen geknackt. Ich hab Ach, bei mir liegt da. Ja, keine Einer. Da ist die Pumpe. Hier. Ja. Ja. Wieso hat man nie eine Waffe in dem So Game? eine Peach. Was ist das für ein Loot-Layout, Mann? Was ist das für ein Loot-Layout, das sie so gemacht haben? Ja, wir machen es spannender, weißt du? Wir geben den Jungs kein Loot mehr, dass sie mal gescheit Schnelle schiessen können. Wir geben denen nur Pistolen. Nur Pistolen. Ja, voll drin. Für fucking Game, echt. Das Game hätten sie lieber sollen die Scheisse abspülen, statt rausbringen, Mann. Aber hauptsächlich Geld machen. Hauptsächlich Geld machen mit dieser Scheiße. Ah, Mann, ey, echt. Was für ein Shit. Was für ein Shit ist das? Echt. Wow. Ah, jetzt kommt gerade nochmal rein. Gerade nochmal Stark, rein. Mann. Das ist nicht gut gewesen. Das ist nicht gut gewesen, Jungs. Gerade nochmal rein. Nicht lang zögern. Nicht lang zögern. Ach Gott. Wieso hat es nur noch Scheiß-Loot? Wieso? Aber überall, oder? Aber überall, wo du hergehst, hat es Scheiß-Loot. Überall. Ja. Es ist so langweilig geworden, das Game mit dem Loot. Ach. Also schauen wir mal, wo gehen wir her? Also kommt Paczynski. Schön Paczynski. Ja! Nichts kann das Game, nichts mehr kann das Game. Und dann schreiben sie groß Optimization. So heisst's. Aber bringen nur Müll. Jedes Update, das rauskommt, Müll. Müll. Mit jedem Update wird das Game schlimmer, Mann. Mit jedem Update wird das Game schlimmer. Ach. Da verzweifle ich. Und dann fragt man sich, warum Leute zu Fortnite wechseln. Dann fragt man sich, warum Leute zu Fortnite wechseln, Mann. Hä? Hä? Soll mir mal einer erklären. Soll mir mal einer erklären, wieso die so Scheiße machen, Mann. Wenn selbst mein kleiner rechter Finger das besser kann. So Jungs, jetzt rasieren wir aber schön. Jetzt rasieren wir schön. 3, 2, 1. Schmendrig! Schmendrig! Brutaler Tipp. Brutaler Tipp, der Schmendrig. Danke vielmals. Top 10 Dude. Ich kann es nicht anders sagen. Das gibt eine schöne Backhand. Eine schöne Backhand. Also ich gehe eher weiter hinten her. Oh nein. Und da her. Scheiß drauf. Also wir sind auch in der Nähe. Ich bin da auch ziemlich allein. Ich bin selber drin. Unlocked. Sehr geil. Jawohl, Peter. Vollgas. Nichts anderes. Jetzt die Runde. Einfach mal rein. Einfach mal rein. Oh! Der Kollege. Erik, rechte Seiten. Zweiten knockt. Nice. Rechts kommt noch einer. Auf der Straße. Ich bin zu weit weg von. Ich hab keine Muni mehr. Brauch Muni. Ja, hat er noch. Mal ja. Ah, komm schon. Aber komm, nein, komm, wir looten zuerst noch schnell. Das ist verdammt tödlich sonst. Oh mein Gott, findet man da etwas Gutes? Warte, hier. Gar nichts. Hier. Merci. Jetzt selber nicht viel mehr. Also ich komme zu euch. Ja, da in den Häusern neben uns sind Leute. Das war ich. Ich muss schnell ein bisschen heilen, Mann. Ich bin verdammt am Arsch. Oh! Oh! Alter, das Game geht mich so an. Das glaubst du nicht, Mann. Kann man es irgendeinem erklären, Mann? Was für ein Ficker, ey. Was für ein Ficker, ey. Mann, ey. Da willst du easy gamen und dann kommt einfach so Scheiße. Dann kommt einfach Wieder so keine Scheiße. Brutal, echt. Da ist am Rad, Mann. Da hinten ist noch ein einziger. Aber ich habe keine Muni mehr. Ich hab keine Muni mehr, schon wieder nicht. Das liegt nix. Nix. Was für ein hure Drecksgame. Was für ein hure verschissenes fucking Drecksgame das ist. Der Loot, Mann. Wirklich. Wirklich. Mit Looten der als wär's die letzte Scheiße. Wo haben die immer die Waffen her? Woher? Wirklich. Verstehe nicht. So Jungs, gibt's noch einen? Mhm. Eins noch. Eins noch, ja, dann habe ich keine Lust mehr. Dann habe ich echt keine Lust mehr auf das Drecksgame. Nein, gar nicht mehr. Und da wundern sich Leute, warum die auf Fortnite wechseln. Da wundern sich echt Leute, warum andere auf Fortnite wechseln. Ah. Machst du Ready Aim? Dankeschön. Ja, sorry, wir haben das Game noch zurück. Aber nix, ich hab nix, immer nur Pistole. Weiß nicht warum, woher da immer das alles haben. Keine Ahnung. Ja, doch gleich. Ach Gott, es braucht echt mal ein neues Game. Es wird echt Zeit für ein neues Game. Es soll einfach mal was Gescheites rauskommen wieder. Ja, einfach Ring of Elysium. Peter, Ja, das danke ist dir, ja Mann. Geile Sicht. Echt. Kein Server kann umgehen. Hä? Das ist das Problem. Da Was? hat man schon einfach mit den Thai-Server umgehen bei Ring of Elysium. Ja, aber so kannst du nicht gamen dann. Ich meine, ich habe es ja probiert. Das ist... Wenn du ein Gefecht gegen einen hast, es geht irgendwie 3 Sekunden, bis dein Schuss rauskommt. Aber bei mir jetzt nicht so schlecht. Der rein vom Gameplay ist das alles super flüssig. Ich habe so Ja, also das Gameplay und so, Grafik und so, alles nice gewesen und so weiter. Aber eben, wenn du ein Gefecht hast, hast du es können vergessen. Ja, Alternative wäre noch Escape from Tarkov. Ja, aber das ist zu kompliziert. Ja, das stimmt. Ja, das ist super kompliziert, Mann. Ja, noch das letzte Mal Meli. Ja. Ja, komm, machen wir noch ein Meli, komm. Vielleicht gibt es ja mal Loot oder so. Zum Mili-Base noch ein bisschen Ehre machen wir noch einen Meli. Ah. Wie ist das gegangen? Was? Ja, mit Milli hat keine Familie. Nein, nein, der, der nicht Milli geht, hat keine Familie. Ja, genau. So geht das. Das haben Studien bewiesen, das ist so. Top 10 Erich aus dem Studio hat es bewiesen. Genau, auf dem Matterhorn. Auf dem Matterhorn mit dem Top 10 Studio. So, 3, 2, 1. Letztes Game! Und jetzt wird gerummt. Sicher dir den Schirm schon? Nein. Okay, dann warte ich auch noch. Oder hat sich gerade ein Auto? Also jetzt hier, jetzt. Ich mache das auch. Haben wir Kundschaft? Ja, rechts haben wir Kundschaft. Die fliegen tief. Ja, aber ich glaube, die mögen nicht her. Also ja. Wenn sie so weiterfliegen, never. Nein, die gehen, haben sie ein Auto gesehen? Jawohl, also ich habe es gesehen. Ich nehme das Auto. Okay, geil. Die gehen da links runter. Ja, schon. Und haben leider kein Ja, Auto. der ist noch direkt unten auf der Straße, der hat doch kein Auto. Die kein Auto, die haben Oh, kein sie haben einen Buggy, die links. Zwei haben einen Buggy. Ah, ja, stimmt, scheiße, ja, voll. Voll easy. Aber es sollte drin liegen, glaube ich. Muss ich, glaube gleich vorrennen. Irgendjemand sollte echt schnell auf das Gerüst. Ich glaube, ich gehe schnell auf das Gerüst. Ja. Weil dann können sie nicht dort looten. Und jemand bringe ich in Nordgebäude, wenn jemand her mag. Aber nicht. Was ist Aber der Blub? die Zone ist nicht schlecht. Wo hast du den Blub schon angehittet? Ja, ich bin runtergefallen von der Brücke oben, aber jetzt beim Fallschirm eingehängt. Ah, okay. Oh, einer landet in der Einer ist Milibase. 2, Ja, 2, ich 2, 3. Ja. Oh ja, scheiße, Drei ist 3. auf Ich gehe Milibase. aufs Gerüst. Ja, warte, kann ich denken, dann kann ich ins Nordgebäude. Kannst du das Gerüst looten? Gut. Die anderen kommen anzufahren. Ja, ich höre es. Da bin ich. Ah, Flug ist mit Auto. Dranger ist dort Anfang Millbase, dort, wo der Geldmarker ist, ist Dranger gelandet. Gut. Irgendwo dort. Also Aber- gibt es so drei Säckchen. Ja, fix. Da ist eine Waffe, da ist eine Waffe. Kannst du haben. Mojave, da ist eine Waffe. Bei mir. Ja, komm schon. Unten. Das ist DP28. Wird schon geschossen. Ja, das ist jetzt mich. Ah, wo bist du? Ah, du bist schon dort vorne, Mann. Gott, bei euch vorne. Der ist gerade, wo der Eingang ist. Bei dem Tor, bei den Eisenteil da auf Süden. Ja, ich beschießt mich da leicht. Hey, nein, ich habe noch einen Westen, Mann. Was ist das? Wieso kann ich. Ah, da jetzt. So. So, jetzt gehen wir da rauf. Scheiße, der Blub ist weg, Mann. Fuck. What? Einer ist Ja, ja klar, er verdammt trifft bei mir. huere gut. Genau, er trifft huere gut, oder? Das ist im Westgebäude. Ja, ich weiß, ich hab gesehen, ich weiß. Im Dach. Im Dach. Lenk den irgendwie ab, schiess ein bisschen ab oder so, wenn du kannst. Ich pushe ihn. Ja, warte, muss man da schnell zuerst noch voll heulen. Was? Nein. Okay, Langsam der ist bei langsam mir gibt's mir vorne echt raus. Langsam gibt's mir Jetzt echt ist was. er erinnern. Langsam gibt's mir echt was in dem Game. Was ist bei... Ich muss mich so zusammenreißen. Ich muss mich so fucking zusammenreißen. So fucking zusammenreißen, dass ich nicht irgendein Bildschirm oder sonst was auseinander nimmt da. Einer ist im Haus hinten. Fuck, Same. Mann, echt. Fuck, Mann, echt. Fick das Game. Fick das fucking Game, Mann, echt. Ah, hure Shit. Ja, aber sehr schön. Ich halte es nicht mehr aus. Das Game halte ich einfach wirklich nicht mehr aus. Man hält es nicht mehr aus. Es ist so schlimm, das Game. Es ist so fucking schlimm, Mann. Du kannst nichts machen. Nichts. Nichts. Du siehst Gegner nicht, du hörst Gegner nicht. Einfach, und irgendwann stehen sie einfach dort. Einfach vor dir stehen sie gerade. Und egal was du hast, wenn du drüber bist, hast du drüber Helm, scheißegal. Scheißegal, du bist einfach weg. Du bist einfach weg. Du kannst nichts machen. Du kannst nichts machen, Mann. Ah. Nice, schöner. Schöner. Ah. Einfach nichts. Einfach nichts. Sauber. Der Aim. Ja, fast nicht 1 HP oder so, nein. Der Aim holt sie nur noch weg. Nur noch weg, Mann. Nur noch weg. Brutaler Hund. Ein brutaler Hund ist es. Einfach. Und weg sind's. Und weg sind's. Einfach. Wild. Einfach wild. Einfach wild. Ach, Mann. Oh, Mann, echt. Ah. Noch mehr gehabt. So, wie geht's den Jungs auf Facebook? Wie geht's den Leuten auf Facebook? Sind noch da am Start? Alles tipptopp, schön, Hashtag Comment, Erf President, Baba, Dida, Ba, Da! Das wird die letzte Runde gewesen sein. Echt kein Bock mehr. Echt kein Bock mehr, Mann. Echt kein Bock mehr. Es ist echt. Nein, es ist traurig. Es ist echt traurig. Es ist ein Trauerspiel, das Game. Es wird von Tag zu Tag wird das Game einfach schlimmer, Mann. Es wird von Tag zu Tag schlimmer. Rasch ist echt verstanden. Was ein guter Scheisser. Echt, was ein Ich würde dem Typ einfach. Ich glaube, wo hast du die Karre hergestellt? Ich würde einfach gerne vorbeigehen zu dem Das Auto, Typ und ihm einfach mal vom Küst links. Einfach so, dass sein Grind gerade wegpoppt. Dass der Grind gerade wegpoppt, Mann. Gerade so und nicht anders. Gerade so und nicht anders, Mann. Mann, echt. Was ein Shit. Was ein Shit. Aber ja. Aber man darf sich nicht beklagen. Oder? Man darf sich nicht beklagen. Ich frage mich, wo das noch hinführt mit dem Game. Die wollen irgendwie Best Experience liefern, aber können einfach gerne nichts. Sie können einfach gerne nichts, Mann. Einfach gerne nichts. Einfach gerne nichts. Echt so schlimm, das Game. So fucking schlimm. Es ist wirklich. Das Game nimmt einem alle Lust zum Gamen. Das Game nimmt einem wirklich alle Lust zum Gamen. Alle. Komplett. Tutti quanto. Mal Peter, da reg ich mich auf. Bei so einem Scheiß-Game reg ich mich auf. Du holst extra einen PC für so ein Game und dann ist es einfach nur Müll. Nur Müll. Nichts anderes. Ich sag das. Schwerer Unfall, Mann. Holy shit. Jetzt muss das Ding sehen einfach nur noch reissen. Jetzt muss das Ding sehen einfach nur noch reissen. Unglaublich, das Game. So, was haben wir da noch? So. Ja. Schauen wir ein bisschen mehr ihm zu, wenn er es abholt. Schauen wir ein bisschen zu, wenn er es abholt, der Aim, weil er macht das schon, er macht das sicher easy. So, der Aim läuft rein, schön in das Haus rein, ausgerüstet mit einer M16 auf Burst-Modus gestellt, mit dem Red Dot Visier montiert, sehr schön. Läuft raus, ein Box in die Luft, jawohl, und dem 16 Führer holen, aber er sieht keinen Gegner. Kein Gegner in Sicht. Er lootet so einen Kack-Compound. Kein Gegner in Sicht, kein 98er ausgerüstet, mit dem 8x Visier, glaube ich. Mit dem 8x Visier, glaube ich. Und wieder einsteigen. Salo, wie sieht es aus mit der Zone? Wie sieht es aus mit der Zone? Oh, er ist gut in der Zone, sehr gut in der Zone. Und glaube ich, kann das was geben. Das kann der Aim noch für sich entscheiden, glaube ich. Wir sind alle gespannt. Wir sind alle gespannt, wenn er das macht. Oh, leichter Crash, leichter Crash passiert. Oh, jawohl, sehr schön, sehr schön. Schön die Rolle gemacht, wie sich's für einen richtigen Top 10 Dude gehört. Wie sich's für einen richtigen Top 10 Dude gehört. Ein schneller Bürzelbäumle mit dem Jeep. Ah, das ist Top 10. So macht man den Einstieg in das Game. Jawohl, schön durch den Sumpf durch. Schön, jawohl, jawohl. Er fährt immer noch auf. Was fährt zu? Jawohl, okay, in abgelegene Häuser. Karre wird hergestellt. Zum Glück hat es mich nicht gekippt. So. Schön mit dem M16 ausgerüstet, immer noch eher für den Nahkampf. Die Karre, die zweite Taste für Distanz. 37 sind am Leben. 37 am Leben, aber er kann es noch holen. Er kann es noch holen. Wir schauen mal auf der Map, wir zoomen rein. Jawohl, okay. Er geht in den kleineren Compound rein. Geht looten wahrscheinlich, weil wahrscheinlich ist noch keiner da gewesen. Sehr schön, sehr schön. Wir schauen zurück zu ihm. Oh, schön mit der Kar. Mit der Kar das Zeug am Abchecken hier. Ganz klar, das macht er sehr gut, der Aim. Das macht er sehr gut. Sehr gut. Dem 16 für im Haus, ganz klar, für den Nahkampf. Er weiß, wie es läuft. Er weiß, wie der Hase läuft, ganz klar. Und leider schlechter Loot, wieder ganz oben schon beschissener Loot in dem beschissenen Game. Drum nochmal, wieder nichts, alle Häuser leer, alle Häuser leer. Hat man noch nicht gelootet und trotzdem hat es nichts drin. Nichts, weil in dem Game findet man einfach keine normale Waffe, das haben sie abgestellt. Die Blue Hole-Typen, die haben jetzt gesagt, ja weißt du was, wir geben den Jungs da, die das Game geben, keine Waffe, sondern einfach nur Schrott. Einfach nur Schrott, mit dem du nicht aimen kannst und wo eh alles versprayt. Oder? Das ist Blue Hole Philosophie. Jawohl. Er ist immer noch aussen dran am Haus abchecken. Das Ganze ist nicht gelootet worden, das heisst, er hat alles für sich. Der ganze Loot gehört ihm. Der ganze Loot gehört ihm. Oh, jawohl, da ein Visier kann er aber nicht brauchen. Das haben wir hier noch nicht. Leere Häuser, wie es in PUBG halt typisch ist, leere Häuser, weil PUBG, wenn jetzt die Waffen minimieren, so dass du am Schluss gar keine Waffen mehr bekommst und dass du nur noch boxen kannst. Du verteilst quasi 100 Leute auf einer Map, damit du ein bisschen joggen und Auto fahren kannst, schlussendlich triffst du dich und dann kannst du nur noch boxen. Es gibt nur noch den da. Nur noch den. Das ist die Zukunft von PUBG. Das ist die Zukunft von PUBG. Great Game. Great Game. Oh! SKS. SKS. Aber nimmt er nicht, weil er hat Car. Ganz klar. Ah, der Aim, der macht das. Jawohl, nichts, nichts, nichts. Am oberen Stock schauen, ob es da was hat. Und? Zwei Rucksack. Nein, ich kann ihn nicht brauchen. Er ist schon ausgerüstet. Er ist schon ausgerüstet. Dort noch Visier. Jawohl, sehr schön. Sehr schön. Das Ganze wird schön sauber gelootet. Macht er wirklich gut. Macht er wirklich gut. Schön konzentriert auch im Game. Nicht viel reden. Fokussieren. Fokussieren den Mann. Ganz klar. So. Jetzt werden die restlichen Häuser dort noch gelootet, glaube ich. Schön safe her. Schön safe her. Wie sind wir mit der Zone? Läuft sie schon? Nein, noch 40 Sekunden, bis sie anfängt zu laufen. Aber er ist eh in der Zone. Das heisst, er kann sich Zeit lassen. Er kann relaxen und das Loot holen. Ganz easy. Ganz easy. 28 noch am Leben. Sind wahrscheinlich verteilte Leute. Sind wahrscheinlich schön verteilte Leute. Und, nein, auch in dem Haus. Kein Loot. Auch in dem Haus kein Loot, wie es für PUBG gehört. Gibt man kein Loot mehr raus, gescheit. Kein Krass, eigentlich Loot sein, mehr. Dass nach so vielen Updates bei PUBG das Movement einfach immer noch so shit ist. Für das habe ich eine ganz einfache Erklärung. Wie ist es immer noch so shit, schwammig und kacke? Es ist einfach Blue Hole. Es ist einfach Blue Hole. Die bringen das nicht stand. Die bringen das nie stand. Nie. Ich kann einfach gar nicht. Ich sollte mal ein bisschen mehr Migros auf. Die sollten ganz klar Migros auf, aber du weißt, das Game wird einfach sterben. Es ist jetzt schon am Sterben. Das ist schon so. Also der Aim immer noch dran, immer noch am Laufen. Immer noch schön am Laufen. Oh, der Hut. Immer noch schön am Laufen zum Karren wieder retour. Weil es geht in die nächste Position. Er ist jetzt gerade aus der Zone raus, schnell, um den Karren zu holen. Jetzt wird wieder schön reingefahren. Ich glaube, die Zone kommt fast zum Strand her im Fall. Achtung, Karren. So, er ist immer noch unterwegs, Typ. Jawohl, er probiert's, aber leider ein Miss-Hit. So, der wird verfolgt, Oh, kommt er ihm noch über? Kommt er ihm noch über, der, der im Buggy abgehauen ist? Das wird spannend, Er bewegt sich in der Zone jetzt wieder. Checkt die Lage aus, die Lage wird schön ausgecheckt, ganz klar. Und er läuft vor, er geht rein, er pusht als Einziger. Ein Buggy mit einer Person war es, der da vorbeigefahren ist. Er pusht, er schaut. Wo ist der Buggy? Dort ist der Buggy. Der Buggy steht dort. Das heisst, er kann nicht weit sein. Er kann nicht weit sein. Er muss entweder dort rein sein oder sonst aufgesegelt. Also, wir schauen weiter. Nein, da ist er nicht. Er ist immer noch nicht da. Er sucht immer noch. Wo könnte die Person sein? Wo könnte die Person sein? Ganz klar. Dort und dort läuft er. Dort läuft er. Oh, nein, nein, nein. Nein, nein, nein. Ah, sehr schön. Sehr schön hat das der Aim geholt. Bara, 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 bara. Waffe gewechselt. Bam! Und gerade geholt der Typ. Gerade mal ein Backhand kassiert, der Fortnite-Spieler. Gerade mal ein Backhand kassiert. AC Ad Boy, gang zurück zu Fortnite. Gang zurück zu Fortnite. Das kannst du nicht, Mann. So, die Zone kommt. 2 Minuten 16 bis die nächste Zone und... Jawohl. Es bewegt sich zum Strand hin. Bewegt sich langsam zum Strand hin. Zuerst mal heilen. Aim muss ich ganz klar zuerst mal heilen. Rumpischke. Also, wahre Worte über PUBG. Ich Präsident, jawohl. Ron. PUBG macht nur noch die Stege da ab. Nur noch die Stege da ab oder einfach ein Hochhaus abspringen. Das macht PUBG im Moment. Das macht PUBG im Moment. Es ist traurig, aber leider ist es so. PUBG schaufelt sich selber ihr eigenes Grab. Ganz klar schaufelt sich PUBG, die Jungs von Bluehole, ihr eigenes Grab. Ganz klar. So, der Aim immer noch am Aimen. Wie bewegt er sich in der Zone? Oh, scheiße. Wie bewegt er sich in der Zone? Das checken wir jetzt gerade ab. Das checken wir jetzt gerade ab. Und er ist gut in der Zone. Er kann es locker schaffen, wenn die Zone anfängt zu laufen. Er scannt das Terrain. Das Terrain wird abgesucht, sehr schön. Er schaut, ob es noch einen anderen hat. Nein, alles gut bis dort. Er checkt schön ab. Sehr gut. Sehr gut. Er hat natürlich jetzt schön den Buggy vom anderen übernommen. Ah, sehr perfekt. Perfekt. So macht man das. So macht man das. Die Leute Cola mit dem Buggy. Sie wegshooten. Einfach mal da! Backhanden, ganz klar. Und dann ihr Zeug klauen. So läuft es im Top 10 Erich. Nur so. So. Er läuft noch weiter. In die Zone rein. Geht jetzt zu Quarry wahrscheinlich. Man weiß es nicht. Aber er läuft auf jeden Fall weiter. Oh, da kommt der Flüger. Ah, gibt's einen Loot Drop für den Aim? Gibt's einen Loot Drop für den Aim? Man weiß es nicht. Man weiß es nicht. Jawohl, der Loot Drop ist hier in der Nähe. Ah, ist noch zu weit weg zum Holen fast. Zu weit weg zum Holen. Dort vorne ist er. Es gibt leider nur einen und nicht zwei. Jetzt hat er aber gerade begriffen auf Anhieb und er läuft. Er läuft einfach drauf zu, auf den Loot. Sehr schön. Er checkt die Lage ab, aber frei Besitz. Alles frei Besitz, jawohl. Dem Compound können sich natürlich die Leute sehr gut verstecken. Sehr hinterhältig. Da können sich die 12-Jährigen gut verstecken in jedem Ecke und einfach warten auf die Leute. Einfach warten auf die Leute. Wir schauen nochmal auf die Karte. Okay, er ist gut dabei. Er ist gut dabei. Wir zoomen auf die Zone rein. Kann man sie irgendwie verschieben? Ah, oh geil. Das habe ich gar nicht gewusst. Also gut, er ist sehr gut in der Zone. Er wartet nur darauf, bis die Zone kleiner wird, was sie jetzt auch wird. Er schaut natürlich aus der Zone raus, wo die Leute herkommen. Die Leute kommen aus der Zone, weil die ganzen Zonencampers bewegen sich immer am Rand. Oh, Zone. Und dann in die Zone rein, den Rand wieder. So spielen die 12-Jährigen heutzutage. Dort säckelt ein, zwei im Visier. Oh, kittet. Sehr schöner Hit. Sehr schöner Hit. Der andere schaut, der andere checkt die Lage ab. Nicht gesehen, sehr gut. Jetzt geht's im Firefight rein. Jetzt 2 gegen 1. Wer wird gewinnen? Ich glaube an den Aim. Der Aim kann es holen, weil er weiß, wie man Top 10 Backhands verteilt. Er weiß ganz genau, wie man Top 10 Backhands verteilt. Und er checkt die Lage ab. Er sucht sie, er sucht sie. Er hat sie verloren. Er hat sie verloren. Ah, jawohl, das sind sie nicht. Wo sind die zwei Jungs? Wo sind die zwei Jungs her? Er ist immer noch am Suchen. Er weiß, sie müssen irgendwo da sein. Jawohl, oh, Hit, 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 Hit. Oh. Jawohl, schön Sicherheit. Oh, sie treffen noch. Jetzt. Zuerst mal safen, heilen. Durchatmen, einen Schluck Migros-Eistee trinken und dann geht wieder weiter. So, er checkt die Lage ab. Er checkt die Lage ab. Es wird geschossen, es wird geschossen. Ah, er hat leider keine in Sicht. Wo sind die Leute? Wo sind die Leute, die ihn beschossen haben? Ganz klar, er muss einfach schauen, wo er die Leute findet. Das ist Prio 1. Ah, immer noch nicht gefunden, aber ich glaube, die zwei anderen sind in ein anderes Gefecht verwickelt worden und müssen jetzt um ihr Leben kämpfen. Dort einen hat er. Sehr schön, sehr schön. Dort ist einer im Baum rechts. Den könnt ihr auch holen. Jawohl, Hit. Sehr schön. Sehr schön. Das ist Top 10 Gaming. Das ist Top 10 Gaming von ihm. Ganz klar. Er geht weiter rauf, ein bisschen die Höhe. Weil er weiss, die Zone haltet da. Das heisst, er hat Zeit. Er kann es machen. Er kann sich heilen. Er kann das Zeug wieder, er kann wieder runterfahren. Den Puls von 280 wieder runterholen. Auf die 20. Ganz easy. Er sucht wieder die Leute. Jetzt mit neuer Kraft. Dort sieht er sie laufen. Jawohl, er sieht beide laufen. Easy. Easy. Er wartet, bis sie schön stehen bleiben. Er wartet schön, bis er eine freie Sicht hat. Die sind in einem Firefight. Er wartet schön. Häuser abchecken, jawohl, der Compound wird abgecheckt, ganz klar. So, jetzt, oh, wartet der Schuss, oh, jawohl, er wagt den Schuss, ist es ein Hicks oder nicht, man weiß es nicht. Man weiß es nicht. Natürlich immer ein Blick nach hinten, weil wir wissen alle, die 12-Jährigen kommen immer von hinten. Weil sie haben Angst, um einen Fight Mann gegen Mann, Angesicht zu Angesicht machen. Und wenn sie Mann gegen Mann Angesicht kommen, dann nur in Fortnite und dann nur mit 25 Wände und Stege bauen. Aber nicht so. Nicht so beim Aim und nicht so beim Top 10 Erich. Da wird... Da geht man auf den anderen zu. Da! Da sieht man am anderen sein Visier schon im Auge von sich. Und dann gilt es nur noch... Nur so. Jawohl, der Aim Holz. Er ist noch dran, er ist noch dran, er ist immer noch dran. Er zielt und er aimt, er aimt, er aimt, er aimt. Oh, er hat da beide im Auge. Oh, der andere ist gekittet worden von einem anderen. Oh, jetzt müsst ihr schauen, jetzt müsst ihr schauen. Jetzt würde ich dranbleiben, Aim. Aim ladet noch, er läuft, er hat, glaube ich, weiß nicht mehr, wie viele Schüsse er hat, leider. Aber er ist bei den letzten 16, bei den letzten 16 ist er. Wie sieht es mit der Zone aus? Okay, die Zone ist kleiner geworden. Er macht sich auf den Weg natürlich über die Höhe auf die Zone. Über die Höhe auf die Zone. Sieht man das hier? Jawohl, man sieht es sogar. Er schaut natürlich runter. Jawohl. Er schaut runter, wo die anderen sein könnten. Er ist immer noch dran. Holt er die Top 10? Das ist die grosse Frage. Holt er die Top 10 und verdient er sich den Migros-Eistee? Das ist die grosse Frage. Er aimt. Er checkt seine Lage ab. Er checkt es ab. Oh, ganz schöner Hit. Ganz schöner Hit vom Aim. Perfekt gemacht, perfekt Game. Hätte ganz klar gesehen. Er aimt weiter, er aimt weiter. Er will den Schuss, er will den Kill. Der will er. Okay. Er merkt, er muss ein bisschen rushen. Er muss ein bisschen führen. Er muss Gas geben. Er muss Gas geben, weil die Zone hat noch 40 Sekunden und dann kommt sie. Was macht er? Er geht in die nächsten Häuser. Oh, oh, oh. Von wo ist der gekommen? Von wo ist der gekommen? Von hinten. Granate. Fail. Auch Fail. Oh mein Gott. Er läuft weiter. Er läuft weiter. Er läuft weiter. Beide daneben. Yes. Ja, darum schon. Nein, dann habe ich schon geschossen und dann kommt sie erst vor. Und in dem Moment bin ich schon weggezogen. Jawohl, er sagt es richtig. Das Spiel ist scheiße. Ganz klar. Wahre Worte vom Aim. Er schaut zurück, weil von hinten einer gekommen ist. Da kann er runter. Jawohl, sehr schön. Nice. Das hat er genommen. Das wagt er, um in die Zone zu kommen. Weil die Zone kommt. Er muss Gas geben, er muss Gas geben. Die Zone kommt. Das sagen wir jetzt gerade durch. Gib Gas, die Zone kommt, Mann. Ich bin dran, ich probiere ein bisschen nicht über das Feld zu laufen. Ah, aber sie hätten mich. Eben. Also er macht das, er hat es begriffen, die Zone kommt, aber er gibt Gas, er läuft die Zone rein. Man sieht es hier auf dem Radar. He? Man sieht es, die Zone hier, die blaue kommt. Da ist. Oh, Firefight von hinten. Von hinten. Oh, sehr schön. Sehr schön. Ganz Schön. klar, ganz klar. Acht, heilen, heilen. Na. Oh, Der Wichser, Mann. unter die Top 10. Top 10! Da! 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 Ah, ein schöner Abschluss noch. Ein schöner Abschluss noch, Mann. Sehr gut, Ja, Mann. wirklich. Chills, sehr, sehr schön geholt, Mann. Ah, Top 10, du. Top 10. Jungs, Jungs. Ein grosses Dankeschön an euch fürs Mitzocken heute. Echt, So gut, schön danke gewesen. dir. Echt schön gewesen. Echt Merci für die Einladung. gern nochmal, Jungs. Gern nochmal, gell? Ah. So. Ich würde sagen, wir beenden den Stream. Nochmal. Da! Top 10 Backhand, alle da draußen. Und dann verabschiedet sich der Erich. Ich wünsche euch einen schönen Voll. Ciao. Hey, mach's Ja. gut, danke dir. Schöne Mach's gut, zusammen. gell? Ciao. Mach's gut. Ciao und schönen Dank euch. Schön zusammen. Schön gut, ciao, ciao. So. Schöner Abschluss gewesen, noch ein bisschen Moderation gemacht, noch ein bisschen Spiel analysiert, noch ein bisschen gelernt vielleicht auch. Und danke allen. Der Erich sagt danke alle, die abonniert haben. Oder gefollowt haben oder wie auch immer das zusammen will. Alle, die Kommentare schreiben. Alle, die wissen, was wichtig ist. #ErichforPresident und Top 10. Und jetzt sagt euch der Erich nur noch eins. Wir machen dort Musik aus. Wir machen dort Musik aus. Oh, das müssen wir mal draussen lassen, sonst geht das nicht. So, der Erich verabschiedet sich und sagt nochmal: